So, schauen mer aus, drücken mer auf Start, oder was? Timmy Boy, mir haben dermaßen im Einklang schon die ganze Woch, das ist wirklich seltsam. Muss ich direkt schauen, ob du da draußen vorm Fenster stehst und neiluarst, wann ich da auf Start drück. Weiß ich nicht, was da los ist. So, Mister YouTube, bequemen Sie sich auch. Timmy Boy, grüß zu dir daheim. Kuss auf die Nuss, merci dir. So, da, Chat machen mer zu. Weiß nicht, was da los ist. Hör mich selber, hört sich super gut an. Chance, dass s Land gewinnen. Hoi! Events, Birger, Freitag, 20 Uhr. So schaut's aus. Fucking finally geht's irgendwann mal wieder weiter mit God of War. Wo ist der Sauhaufen? Grüßen wir erstmal den Sauhaufen. Warte mal, mein Monitor schnell hinrichten. Oh, schaut das gut aus. Das ist gut so. Oh, weiß ich nicht. Kann ich ihm da jetzt lesen? Ich weiß nicht. Habe die Ehre an den Herr Odinson, an den Meerbeck-Affe für 70 Monate. Merci dir. An den Mike, an den Ready Flow, an den Mad Max, an den Gurtgeil, der schon wieder vordonated hat, der Zigeuner, der Fotzenkrone, der Kruzifix, merci dir. An den Bord Robert, an den Mad Max, an den Wulfric, an den Hemsen, an die Julia, an die Lea, an die Sam Wife und den Rest der Mod, an den Habanero, an den Franz, an den King of Barbecue, an den Ika, an den Birger, hab ich da was reingeschrieben oder hab ich da was reingeschrieben? Vorher hab ich Gurtgeil hab ich reingeschrieben. So. Franz! Pius Meli! Was? Food, Food, Food? Das versteh ich nicht. Fucking Pius Meli. Ich hab da den Vorschlag. Steffi! Merci für 50 Monate. Wie nennt man einen Außerirdischen, der in der IT arbeitet? It-Alien. Steffi! Stop it! Get some help! Steffi, merci dir, Inge, merci für den Resub, Schröi, merci für den Resub, Timmy Boy, merci für den Euro. So, wo haben wir stehen geblieben? Endlich kann ich wieder mitschauen nach 2 Wochen Spätschicht. Pfui Teufel! Scheiß Schichtscheißerei! Also, freilich sieht man mich nicht, ich klopfe mir ans Fenster. So, zum Dran ist eigentlich Haufen alles. So, das ist Real Gurke schreibt: Kruzifix, jetzt hab ich extra mein Bild geändert und ihr checkt's noch immer nicht, dass ich eine Frau bin. Verdammt nochmal, das ist tatsächlich wahr. Warte mal. Bei mir, du musst verstehen, die Beutel haben bei mir so winzig. Ja? Gucke, warte mal. Der Schröi ist definitiv ein Mo. Kannt, wenn ich die Aung zuzwick, kannt, schaut er fast aus wie ich. Schröi, du, ich krieg ein wenig Angst. Da ist der Franz, da ist die Steffi. Die Steffi ist der Link. Absolutes Pro-Gaming, by the way. Meerbeck-Affe ist Meerbeck-Affe. Wo ist denn sie jetzt da? Ich find's nicht mehr. Da ist. Tatsächlich ist es Real Gurkel ein Mädel. Ja, die Frauenquote steigt stabil. Danke dir! Entschuldigung! Ich versuch, dass ich mir's merk. Aber ich sag's, es ist in einer Viertelstunde, hab ich's wieder vergessen. Ja, einer nach dem anderen. Timmy Boy, merci dir, Zeilmer, merci für 4 Monate. 66 Kölbe, merci für den Zwickelhaber, tritt zurück. Manu, merci dir. Servus, Birkbeer, endlich wieder God of War, freu mich schon die ganze Woch drauf. Macht mir die Scheißzeit ein bissel leichter, merci. Du, da geht's mir ähnlich, aber da redet man nicht drüber. Mir reden generell nicht über sowas. Mir sind ja Männer, ja, mir tun so, als wär nix, aber es ist immer ganz furchtbar viel. Merci für den Zehner. Kuss auf die Nuss. Aber die anderen Streams sind auch gut. Ich bin gespannt. Ich werd mich anstellen wie der letzte Vollidiot beim Scheißen. Ich sag das, wie's ist. Wann haben wir das letzte Mal gespielt? Ich glaub, irgendwann Anfang Oktober. Das war vor über 2 Monaten. Als tät ich noch irgendwas wissen. Ich hab kurz vorher mal ins Menü eingeschaut und mir gedacht, ja, ja, einfach RB und RT smashen, wird schon passen, keine Ahnung. Cecil Sepp, merci für deine 15 Monate, ich freu mich immer mehr da. Wie? Auf was? Wieso? Weshalb? Pitt! Ja, habe die Ehre, Urlauber! Wie, ich Urlauber? Was? Ich bin die ganze Woche schon da. Wo warst du? Merci dir. Safi! Safi, halt mal! Goddammit! Was für Anhänger! Das Gurtgeil schreibt, macht nix. War das letzte Jahr schon ein richtiger Running Gag. Was? Ja, falls ich da involviert war. Hoppala. Bahako schreibt, jedes Mal, wenn ich deinen Namen lese, startet in meinem Kopf der Song Johnny B, How Much Is There to See? Oh Gott, jetzt hast du meinen verfickten Scheiß. Ach Gott, hau ab. Löwensepp, merci wieder 1,44. Habe die Ehre, Birger, ist fucking schöner Freitagsstream mit GOW, Hackel to your face, Kugelbauer Hell. Was lesen ich für einen Scheißdreck zusammen? Kugelbauer Hell, lass dir's schmecken, merci dir. Herberg! I press Axt! Bist eigentlich immer noch Stammkunde in der Schlossgaststätte Leonsberg? Bist eigentlich immer noch Stammkunde in der Schlossgaststätte? Nein. Was heißt Stammkunde? Es ist nur im Sommer, wenn wir im Biergarten wollen und nicht irgendwo bei uns da hingehen. Dann fahren wir auf Leonsberg. Wie kommst du jetzt da? Wie kommst du jetzt auf das? Es ist doch Mitte Januar, da geht kein Mensch in den Biergarten. Ja, aber merci dir. Frau Schrö, merci für 50 Monate. Habe dritt Birger Vollbier Squad, Birger Vollbier Squad. So schaut's aus nämlich. Gurkerl schreibt: Bigger, weil du immer Mister Gurkerl gesagt hast, obwohl ich so oft geschrieben hab, dass ich weiblich bin. Ja, ich weiß es eh, ich lese bloß 22 Prozent. Ihr sagt zu mir, wir haben ja immer 22 Prozent weit, ich lese nur 22 Prozent. Und die anderen, und von denen 22 Prozent vergiss ich fifty-fifty. Geschieht euch nur recht. Der Dampfe, richtig, wir sind Männer, es interessiert einen Scheiß, wie es uns geht, stark sein und funktionieren. Hashtag fühl ich. Ja, siehst du das? Siehst du das? Wenn uns nämlich eine Frau fragt, wie geht's uns? Und wir öffnen uns, gibt's ja ein Meme dazu, und das ist true, kann's nicht sein, dann wird sie's irgendwann gegen uns verwenden, wenn gestritten wird. Know the real deal. Aufpassen, Mädels, was der Papa im Internet sagt. Vielleicht versteht's die eine oder andere nicht. Hashtag Depp Squad, schreibt die Birgit. Absolut richtig. Oh, das stimmt, da ist der Gurkerl. Ihr könnt einfach Pronomen benutzen. Aber bei mir herin gelten nur der und die. Sonst gibt's nichts anderes. Ich möcht da nichts anderes hören. Ah, the world is healing, mehr sag ich nicht. So, wir schauen mal aus. Es ist jetzt 6 nach. Was tun wir jetzt so 4, 5 Minuten, fangen wir an zum Spielen oder was, Bier gibt, meinst du, ob's noch ein Bier gibt? Just open your eyes and listen to me. Scheiß, Schluss jetzt! Schluss jetzt mit der Scheiße! Der, die Cannabis-Hacks lass ich auch noch gehen. Ja? Cannabis-Hacks ist dann, so ist es miteinander so. Der, die und Cannabis-Hacks. Mehr Pronomen gibt's da ja nicht. Wo wir schon dabei sind, wo bleibt denn die Birgit Bitches Leiberl? Verdammt! Ich mit einem scheiß Birgit Bitches Leiberl! Eines Tages, eines Tages kommen's. Und wenn dann nicht der Shop raucht, hab ich mich in der Frauenquote getäuscht. Der Witz wird auch nicht alt. Nein, Birgit, meinst du, ob's noch ein Bier gibt? Nein. Eine Ex-Freundin von mir hat Birgit geheißen, das ist schon, wann das? Keine Ahnung, 2008, 9, 10, irgend sowas. Die hat Birgit geheißen. Und die hat ziemlich gesoffen. Ich damals auch, aber ich hab noch mehr geraucht. Wir haben uns immer so vorgestellt: Servus, ich bin Birgit, ich sauf, und ich bin der Birger, ich rauch. Wir waren ein gutes Duo, war ein gutes Duo. Hat aber nicht funktioniert. Hat nicht funktioniert, das war zu krass. Start jetzt ins Spiel, Herr Old Lizard. Schreib einen ganzen Satz, dann fange ich vielleicht an. Der Axel von der Busch schreibt, in ihr. Ist es die, die die alten Spiele auf dem Dachboden hat? Nein, das ist nochmal 10 Jahre vorher. Das war's, wann war denn das? Die hat nicht recht viele Spiele auf dem Dachboden von mir, die hat bloß, die hat meine PlayStation 1 und Resident Evil 2 Uncut mit Originalverpackung. Das weiß ich. Die hab ich nämlich in die Ferien irgendwann einmal, in die Schulferien wohlgemerkt, in die Pfingstferien wohlgemerkt, irgendwann einmal mit zu ihr genommen, weil ich hab nicht gewusst, was ich da tun soll, und dann spiel ich halt da so, und dann hat das schon passt, und dann hab ich sie liegen lassen und nie wieder geholt. Naja. Die Kombination war zu episch, weiß ich auch genau. Das ist da halt leider klar gemeint. Ens geil! Ja. Herr Mach, bei dir weiß ich, du bist der. Halt dein. Meine Damen und Herren, ich war die ganze Woche, die ganze Woche denke ich mir schon so, hey, schau her, es ist das erste Mal nach dem Urlaub, wo es nicht völlig aus dem Ruder läuft. Dann sitzt da hinten das Happy Weekend und schreit: „Holt mein Bier!“ Aus Österreich, ja, woher sonst? Hey, Ebner Sepp, ich bin mir nicht sicher, hab ich dir schon einmal Donation-Verbot erteilt? Wahrscheinlich bis ins neue Jahr. Ach, was soll ich denn sagen dazu? Ich weiß nicht, was ich sagen soll dazu. So, haben wir jetzt, ist jetzt wieder beim Teufel, ja? Unbenannt, ist IATZ besser? Was, was, was? Jetzt scheiß wieder glei amal an 25er her. Ja, aber wieso? Zipfeladame, wo Spreadshirt hab i net gewusst. Das mit die Zipfel. Was? Das mit die Zipfeladame von Spreadshirt hab ich nicht gewusst, dass die ungefragt den Rabatt streichen. Kriegst schon einmal einen Teil zurück. Oh mein Gott. Also, Alter. Was soll ich jetzt auf zwei singende Donations sagen? Phase 1. Ebner Sepp, merci dir. Stop it, das sind utopische Beträge und ihr wisst es. Alle wissen es. Inklusive du. Und alle, die da sind. Zu viel. Auf wem erzähl ich das? Der Österreicher von Welt hört eh nicht zu anscheinend. Für Blinde gibt's kein Domänenverbot. Was? Was laberst du dir? Alter. Der Grantelbord. Merci für 52 Monate. Achtung, Weisheit des Tages. Wenn's am Fernsehen lüftest, kann der Marder an Stuhlhaxen mit dem Gummi an Zement am Stream Deck Salz streuen. Danke fürs Lesen. Okay, okay. Wo is mei Jesus Christ Meme? Ah, das hab i da net eigstellt, egal. Zefix, Zefix X BY1516. So, hab mi umbenannt, is jetzt besser. I les nix von da oder die. Ich sag nix, frei di! Natürlich frei i mi! Aber bloß weil, es is ja, was soll i noch sagen dazu? Ja, Spreadshirt zwickt den Rabatt mir genauso ab wie, i krieg halt dann aa weniger, wenn das Zeig weniger kost. Das war früher net so. Das is aber mittlerweile schon mindestens 2 Johr lang so. Dann is die Preiserhöhung kemma, die erste, dann is die zweite Preiserhöhung kemma und es is nur eine Frage der Zeit, bis die dritte Preiserhöhung kommt, weil irgendwie nimmt's kein Ende, dass alles teurer wird. Zum Kotzen! But the world is healing. I hope so. Mal schauen, aber es wird wahrscheinlich 10 Johr dauern, aber wir werden sehen. So, Leit, Dankeschön. Kuss auf die Nuss. Jetzt halt's eim Maul, weil i krieg en Vogel mit eich. So. Wir schalten jetzt um. Wir haben uns heute zusammengefunden, um God of War weiterzuspielen. Schauen wir, was passiert. Aber ich warne dich. Ja, mach! Mit 66 Monat, da fängt das Bier gern an. Mit 66 Monat. So, ich start jetzt da mal das Spiel, weil das leider Gottes ein bissel. Nein! Ebner Sepp, warum musst jetzt die Mauer der Kontinuität und der Contenance brechen? Wie, was? Oh Gott, was ist das denn? Wieso hör i eigentlich nix, was da vorgelesen wird? Warum ist die Musik so laut? Herr Schredder! Oh, Birger wieder da! Ausraster incoming, sorry, hab erscht jetzt gehabt, um zum Live einzukommen und schöne Grüße aus Österreich. Ja, woher denn sonst? Aus dem schönen Tirol. Da is man sich ja net so ganz einig. Is es jetzt Österreich eigentlich oder is es Italien? Ich sag, es is Österreich. Irgendwie passen Berg net zu Italien. Ich weiß net warum. Herr Schredder, merci, das is sauber zu viel. Jetzt hört's auf damit. So, Schluss, aus. Die Alert Sounds aus. Oli B. nennt mich Daddy Sanchez. Okay. Daddy Sanchez, das machen wir. Kuss auf die Nuss. Dankeschön, People of the Internet. Kuss auf die Nuss. Jetzt lohnt euch bitte zurück und schauen wir, ob wir irgendwas in dem Spiel zusammenkriegen, sonst krieg i en Vogel. So, warum is es eigentlich so beschissen laut? Wieso bin ich auf der rechten Seite? Ich weiß es nicht. So, wieso seht ihr nix? Überhaupt. Warum Banane krumm? Bla, bla, bla. So, wir drücken da einfach straight auf Fortfahren. Ich hab vorher Gott sei Dank einmal kurz das Spiel getestet, ob's schon noch geht. Und es ist tatsächlich eine Fehlermeldung gekommen, so von wegen, irgendein PlayStation-Scheiß SDK ist nicht mehr installiert. Und ich denkt, ja toll. Herzlichen Glückwunsch. Wenn der Spielstand weg ist, dann scheiß ich dir ins Gesicht. Und dann bin ich da reingegangen und hab einmal ein bissel Fähigkeiten durchgelesen, so ein Kass. Ich hab nicht recht viel getan seit dem letzten Mal. Also ich hab nix irgendwie geskillt, außer eine Kleinigkeit. Da hab ich aus Versehen drauf gedrückt, sag ich freiwillig, wie's ist. Und zwar, ich weiß nicht mehr. Wart. Hä? Diesen Skillpunkt hab ich eigentlich vorher geskillt. Jetzt is er weg. Hab ich nicht gespeichert seitdem. Egal, ich kenn mich nicht aus. Mach den Scheiß zu. Ich weiß nicht, was wir tun müssen. Wir machen da in. Das Letzte, was wir da haben, war mit dem Artyom, hätt ich fast gesagt. Mit dem Kleinen, mit der komischen, mit seinem Gespuse umeinander düdeln. Und jetzt haben wir gekämpft gegen die Freya. Das weiß ich, das hab ich mir extra angeschaut aus dem letzten Stream. Wo is mei Hacke? Wie wirft man gleich wieder Hacke? Wieso kann ich? Spinn ich jetzt, oder was? Wieso kann ich kein Hacke jetzt? Wieso is das jetzt nicht gegangen? Vogel! Den Vogel scheint's nicht zu interessieren. Hat nicht funktioniert. Wieso hab ich jetzt da keine Hacke nicht werfen können? Das geht ja so, hä? Ja, keine Ahnung. Okay. Weiter müssen wir machen, hat's geheißen. Schaust mir nicht so grantig an, du kleiner grüner, Entschuldigung, blauer Zwerg. Na ja, gut. Gehen wir einfach mal weiter, wird schon passen. Wie viel die? Oh, da ist Gremlin! Jetzt kann ich wieder nicht werfen! Warum nicht? Irgendwas ist broken. Keine Ahnung. Kann auch nicht sprinten. Ich glaube, ich bin in meinen Steuer... Pass auf, wo du hintrittst. Die Pflanzen sind bei dieser Feuchtigkeit sehr aggressiv. Ach, das ist Freya. Die kann sich ja in Viecher verwandeln. Das weiß ich nimmer, Alter. Was ist denn das für ein Gremlin da oben? Was ist das? Warum sitzt da ein Gremlin? Ja, ist doch egal. Warum stell ich überhaupt irgendwelche komischen Fragen? I don't give a shit. So. Ich hab's dir gesagt. Schneide aus sicherer Distanz, wenn du nicht vergiftet werden willst. Das heißt, da muss ich das Hackl einipulvern. Seh ich das richtig? Okay. Oh, da gibt's Hacksilber. Kistige Kiste, Hammer. Okay, vielleicht net so übermütig in die kistige Kiste hineindüdeln. Wie is mir des abgangen mit der Faust? Was das eben ist. Die Dörfer handelten und tauschten hier. Warum wurde er nie wieder aufgebaut? Kenne diesen Markt, sagt's. Ich erkenn leider net, dass das a Markt is. Oh, da is a fette Kiste. Da is. Was explodiert? Ich seh, wie die explodiert. Net ins Gift eigeh. Oh mein Gott. Grünzeug, Hirnbreibatzle. Ja. Zerbrochene Rune. Haben wir mir eingestellt, dass er automatisch lootet. Oh, da. Okay, erst einmal mit der Schlägerei anfangen. Hast du ein Problem damit? Dann tu was dagegen. Wir kommen, glaub ich, ich muss erst einmal in die Steuerung wieder reinkommen, bevor ich. Okay, haben wir. Anhalten. Oh, na, wenn das nicht das Blut in. Nein, hab ganz vergessen, wie viel Spaß das macht. Recht hat er. Hab ganz vergessen, wie viel Spaß es macht, irgendwie Deppen Hackl ins Gesicht einzudonnern. Okay, okay, okay. So, haben die Lebenskugeln, nimmt er automatisch, gell? Ja, passt. Ja, da kommen wir schon wieder rein. Tu ich mir net runter. Aber was war das gleich wieder? Das weiß ich nimmer. Da muss man doch von oben irgendwie reinspringen, oder net? Na gut, für was hab ich euch dabei? Jetzt gehen wir erst mal da weiter. So, was hab ich jetzt da wieder? Nie wieder irgendwas zerreißen, da schreckt mich net so. Ich frage mich, wo alle nur geblieben sind. Ja, sie haben sich wohl zurückgezogen. Schaut nix gesund aus da auf alle Fälle. Versteckt und ihre Spuren mit Magie verborgen. Wer weiß, wie viele es noch sind und wie man sie erreicht. So. Hier haben die Asen ganz schön auf den Putz gehauen, was? Du kannst dich bei Mimir bedanken. Ein Krieg mit den Wanen war nie meine Idee. Meine Idee war es, die Ehe zu vermitteln, um ihn zu beenden. Und wie erfolgreich das war. Der Friede war wohl genauso katastrophal wie die Ehe. Hat er erneut angegriffen, sobald ich verbannt war? Für was auch immer ich jetzt da Hacksilber gekriegt hab, aber ich weiß nicht mehr, wie wir das Ding da einprügeln. Muss ich da um mich? Ich kann ja nicht springen, oder? Aber die deutsche Synchro stinkt mächtig ab gegen Originalton. Ja, das find ich nicht. Das finde ich nicht. Nein! Nein! Okay, die Dinger nerven anders. Um nicht zu sagen, ganz anders. So, große Kiste ist immer gut, weißt. Was ist das wieder? Ein Markt, hm? Sie haben auf jeden Fall jede Menge Sachen dagelassen. Das weiß ich natürlich. Wäre zu schade, wenn sie verkommen. So kann man das auch sehen. So kann man das auch sehen. An das erinnere ich mich natürlich nimmer, was für Reagenzien da jetzt gleich wieder für was zum Aufwerten sind. Das Wichtigste sind natürlich Rüstungen und Waffen. Oder wobei die Waffen auch immer noch wichtiger ist als das Schädel da irgendwas damit zu tun. Kann ich da damit irgendwas machen? Irgendwas war doch, ich erinnere mich nicht mehr. Von oben einijumpen. Ja. But how? Das Hacki wieder her. Ich kämpf einfach lieber mit dem Hacki, das war da schon so. Ich muss doch da irgendwie um, oder nicht? Ah, da ist noch Loot. Das haben wir vergessen. Gut, ja, die Kacksilber. Jetzt schauen wir mal, ob wir da auf die niedrigere Plattform. Hey, Augen mal nach da vorn. Augen mal nach da vorn. Was tut denn da jetzt schon wieder so? Was hat denn da jetzt schon wieder so? Da ist auch noch. Okay, scheint man nicht drauf zu kommen. Ah, ich kann ja da nicht umspringen, oder? Ja, okay, man kann da umspringen, leck mich doch am Arsch dann. Und jetzt? Ich weiß nicht mehr, was man da sagen muss. Ich spring jetzt einfach mal und hau zu. Ah, ja. Aha, haben wir schon wieder rausgefunden. Was ist das da? Nimm mit. Was ist das? Faris Gedichte, gefundene Gedichte 4 von 14. Hey, irgendwelche Collectible-Scheiße! Interessiert mich net! Ich muss den ganzen Scheißweg da wieder rundum düdeln. Mann, der Bums jetzt. Is da net aa noch irgendwo einer umeinander gelegen, wo noch Loot war? Hab ich schon geholt. Hab ich schon geholt. Oh, wieder hinten. Na ja, gut, werden wir schon rausfinden. Werden wir schon rausfinden. Sobald weiße Runen am Boden sind, kannst interagieren beziehungsweise springen. Gut, der Indikator, dass ich da irgendwas tun kann, der is jetzt doch ein bissel deutlicher als einfach bloß eine weiße Rune. Aber du meinst da am Eck. Da, dass ich da umspringe. Ah, okay, das muss ich mir merken. Falls das schon mal vorgekommen is, ich weiß einfach nimmer. Das war vor über 2 Monaten, keine Ahnung. Schund mitnehmen. Ja, mein Gott. Oh Gott, das Aimen mit dem Gamepad, das dauert auch wieder 2 Stunden, bis ich da nimmer eine Viertelstunde brauch, bis ich. Ich glaube, du hast Beute übersehen. Was hab ich? Falls du dich doch noch mal umsehen willst. Ja, da war fette Kisten noch irgendwo, gell? Leck mich am Arsch! Ein normaler Kampf, net? Oh, leck, Alter, was? Zeig mir, was du kannst. Ich glaub, dass du einen totalen Vogel hast, hä? Ja, und jetzt zu dem Kampf, die umgreifen. Was? Hast du ein Problem damit? Dann tu was dagegen. Gulon, links von dir. Na los! Mehr mit Blocken probieren. Okay, hat nicht funktioniert. Wieder hier zu sein, lässt mich an deine Hochzeit zurückdenken. Feine Leute und gutes Fleisch. In die Anwendung verschiedener Kampftechniken werden wir dann schon wieder hineinfinden. Vorerst müssen wir uns. Warum erwähnst du ihn immer? Mein Bruder geht dich überhaupt nichts an. Mit einfach draufhauen. Hast du das verstanden? Zu begnügen versuchen. Kann schon wieder nicht sprinten, warum nicht? Was ist denn das wieder? Was ist das wieder für eine vermaledeite Hexerei? Je weiter wir gehen, desto gefährlicher werden die Pflanzen. Pass gut auf, Zwerg. Oh na, da kommen jetzt lauter so verschiedene, so Scheißpflanzen. Ich weiß, wie schlimm es unter den eigenen Verwandten werden kann. Sindri und ich waren so lange zerstritten, ich möchte das nicht, dass es sich anfühlte, als hätte ich gar keinen Bruder. Das geht auch ein bisschen auf meine Kappe, weil ich abgehauen bin. Rätseltime. Aber trotzdem habe ich ihm immer die meiste Schuld gegeben. Das machen wir natürlich schon. Und was willst du damit sagen? Was ich sagen will: Am Ende hatte das alles gar keine Bedeutung. Sobald wir uns wieder versöhnt hatten, fühlte es sich an, als wäre kein Augenblick vergangen. Er war sofort wieder so eine riesige Nervensäge wie zuvor. Aus irgendeinem Grund weiß ich das noch. Sie sind einem so nah, dass sie einen in den Wahnsinn treiben. Hab drückt, bin jetzt auch da. Zeit ist worden. Kuss auf die Nuss. Olli, merci dir übrigens für den Fünfer. Hab ich das schon gesagt? Ich weiß es nicht mehr. Ich will gerade meine Freiheit zurückgewinnen und ich lasse mich bestimmt nicht ablenken. Hör zu. Was ich damit sagen will, ist, dass, wenn du doch mal mit deinem Bruder sprichst, die schlimmsten Worte, die zwischen euch gefallen sein mögen, nicht unbedingt auch die letzten gewesen sein müssen. Es reicht. Wenn der Tag kommt, Freyr wieder entgegenzutreten, wird das auf meinen eigenen Füßen und in Freiheit passieren, klar? Und nicht, während ich in dieser absurden Situation bin. Ah, da spricht der Stolz. Ja, hat's jetzt bald einmal fertig mit Labern? Wieso labern die alle immer so viel in die Spiele? Das war. Ist ja gut, ich hab doch keine Ahnung, um was es überhaupt geht, was die da labern. Leck dich. So, das dritte Ding müssen wir noch finden. Eins ist da oben, das hab ich schon gesehen, da steht B wie Busen. Und dann haben wir das da, das ist kein Weg da, schleich dich. Das sieht man da. Oh, da hinten ist wieder eine dicke, dicke, dicke Kiste. Da ist Vogel. Die Frage ist jetzt, wo ist das dritte Symbol? Ich kann es nicht sehen. Ich kann es nicht sehen. Den Brock kannst nutzen wie den Atreus. Ja, wenn's mir wieder sagst, wie, weiß ich nicht mehr. Ich weiß, dass man irgendwie kann man Bomben werfen lassen oder irgend sowas. Und dann, ach so. Wieso ist jetzt da so eine Rune weggert? Weiß ich nicht. Und her damit. So. Ah ja. Das heißt, wir müssen jetzt das dritte Ding noch finden. Ja, mit da oben. Dann schaut's mir gleich wieder nach Schlägerei an. Wo ist das dritte Ding? Das muss ja irgendwo in der Nahe sein. Wobei man da auch immer noch zurück auskommt. Mal weiter. Dieser Fluss. Er war früher voller Boote mit Menschen aus unterschiedlichen Dörfern. So leer kenne ich ihn gar nicht. Den nehmen wir natürlich schon mit. Easy going. Rohli da. Geschliffenes Metall. Welche Waffen hat er sich von den Zwergen? Ich trau dem Braten nicht. Das Ding muss irgendwo. Warum setzt denn da überall Affen umeinander an? Affen! Schaden anrichten? Man kann nicht drauf werfen. Hängt von der Waffe ab. Und vom Kämpfer. Ich traue dem Braten nicht. Kann man da nochmal drauf werfen? Verschwindet das die? Ah ja, ich seh schon. Ich seh schon, ich seh schon, müssen wir. Mein Gott. Na gut. Wenn wir's nicht finden, dann finden wir's nicht. Dann hilft's ja mir nicht. Du, dann hilft's ja mir nicht. Vielleicht ist es ja weiter vorne noch. Mir nicht vorstellen kann, aber wir werden sehen. So, lustiges Vögelchen, was tun wir mit da? Komische Tschernobyl-Pflanzen, die sind irgendwo zu. Was ist denn das da? Haltet alle mal die Klappe! Was ist das da? Oh, es gibt Ärger! Oh, es gibt Ärger. Wo? Wo gibt's Ärger? Wo gibt's denn Ärger? Ach du Scheiße, was ist denn das? Oh, das scheint ihn nicht sehr zu interessieren. Wo weicht man eigentlich gleich wieder aus? Okay. Böser Treffer! Oh shit, bitte. Mama, Gaso! Noch einer, der mitmachen will! Aufgepasst! Zeig mir, was du kannst! Hat das gelangt? Nein, hat nicht gelangt. Okay, hab schon verstanden. Ach du Scheiße! Hinter dir, Bruder! Ja, fuck off. Okay, Tag 1 incoming. Für das hab ich zu lang nimmer gespielt. So. Ja, wie weicht man aus? Ah, okay. Versteh schon. Was tut man gegen das blaue Klumpke wieder? Aber ich glaub, wir haben so ein Aufstehding, oder? Ja. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott, das wird zach. Für das hab ich zu lang nimmer gespielt. So. Wie nudelt man den? Haben wir unser Rage noch? Ja, wir verrammen einfach gleich mit der Rage. Eins dieser haarigen Mistviecher! Wie weicht man dem Blau aus? Lass dich nicht unterkriegen, du schaffst das! Zeig mir, was du kannst! Sag mal, blockt der überhaupt da, wo ich mein? Na los! Noch einer, der mitmachen will! Aufgepasst! So ein Mist! Hat's dich erwischt! Blau ist der Doppelblock! Jetzt dämmert's wieder! Oh, da werden wir jetzt noch oft sterben. Oh mein Gott. Bitte lass mich nicht Rage quitten, Spiel. Please don't. Please don't. Okay, blau Doppelblock, blau Doppelblock. Jetzt nicht! Wir haben Besuch! Eins dieser haarigen Mistviecher! Immer schön drauf und Frost aufladen. Du hast es einfach nicht drauf! Aber der normale Block funktioniert irgendwie nicht. Frag mich nicht, warum. Noch einer, der mitmachen will! Die Fresse, du Arschloch, Mistvieh! Warte! Leck mich, was? Das gibt Albträume. Okay! Na schön. Okay, chillig ni, Scheibe, chillig. Alles schön. Jetzt geht's los. Du willst dich mit uns zwei Dickhäusen anlegen? Ernsthaft? Du, wir haben diesmal. Hammer schon wieder drin! Hammer schon wieder! Ein ins Gesicht! Mistviech, gschissen, was is denn das da gleich wieder? Muss ich denn da durch damit? Das, was der Hemsi schreibt. Tja, easy. Das is überhaupt kein. Das letzte machst mit L1 und Angriff. Aber das hat Cooldown, oder? Wo steht denn der? Wart mal. Ach, das sin die Fähigkeiten da links. Das hab ich mich vorher schon gefragt, wie ich mich kurz einmal ins Spiel eingeloggt hab, hab ich gedacht, was ist denn das da links unten eigentlich? Ich glaub, ich hab keine Ahnung mehr. Jetzt hammer beieinander. Muss ich mir nur angewöhnen. Ja, da kemmer schon wieder rein. Du, da kemmer mir schon wieder rein. Passt! Für was hab ich euch dabei? Easy. So. Die rote Kisten. Was ist das da? I'm a simple man. I can interact with it. Damit kannst du anscheinend noch nichts anfangen. Bitte nicht noch mehr neue Fähigkeiten. Bitte nicht. Was ist denn eigentlich die Scheiße, die da umeinander fliegt? Was ist das denn? Mir passt nicht, dass da diese, wahrscheinlich muss ich mit dem Ding da interagieren, dass die Kisten da frei wird oder irgendwie sowas. Ich kann mich nimmer dran erinnern, dass mir diese rote Scheiße da wegmachen können. Sie haben nichts gesehen, bitte gehen Sie weiter. Wartet, wenn euch eure Innereien was wert sind. Kommt jetzt wieder. Ja! Nur zu, Großer. Empfängt dein Volk keine Besucher? Ich weiß nicht. Sie sind nicht länger mein Volk. Hilf ihm mal hoch. Kleine Zwerge umeinander schmeißen. Wirf mich, aber sag's nicht den Elfen. Erzähl aber bloß Elben, Entschuldigung. davon. Schwerwiegender Fehler. Wirf mich, aber sag's nicht dem Elben. Ist sicher froh, dass der alte Tropf da ist, um deine Haut zu... Oh, oh. Oh, oh, was? Mist! Zwerg! Wir sollten ihn lieber holen. Was war denn das jetzt wieder? Jetzt hat sich der Zwergensepp wieder in irgendein Loch einziehen lassen. Weißt du, was mir generell in Ragnarök ein bissel abgeht? So alle 2 Stunden nach einem Storyabschnitt ein fetter, überdimensionaler Bosskampf. So wie der Drache im Einser und so. Aber so wie mich das da schon wieder anschaut, das gibt's jetzt gleich wieder eine riesen Schlägerei. Still. Oder? Oder hab ich's gerade heraufbeschworen? Ja, schaut mir jetzt nicht so nach einer Bossarena an. Na, was haben wir denn hier? Oh oh. Das alte Einauge schickt einen weiteren Gott für seine Drecksarbeit? Hat Thor zu tun? Wir dienen nicht Odin. Nein? Hier ist kein so guter Ort zum Spazierengehen. Wer ist es? Loki. Oder? Stopp, der Bu ist der Loki. Was bin ich für ein Voll... Oh, oh. Ach du Scheiße. Na, na. Es gibt doch keinen Grund für Drohungen. Oh, die Stimme kenne ich. Weißt du, ich würde dich ja enthaupten. Aber da war wohl jemand schneller. Ja, gut beobachtet, Bruder. Nein, wir sind keine Brüder. Du gabst meine Schwester an diesen Scheißkerl. Es war für den Frieden. Oh, ist das so? Das ist der Bruder vom Kopf. Wo ist er? Und wo ist meine Schwester? Im Kerker in Asgard? Lebt sie überhaupt? Antworte mir! Da tät ich aa en Schritt zurück. So, jetzt aus Sicherheitsgründen bitte eine Armlänge Abstand halten. Halt! Aber jetzt sagt, der Vogel kommt. Vogel! Was soll das? Warum sprichst du mit ihrer Stimme? Freya! Ich bin's. Ist ja nur naheliegend. Die heißt Freya. Keine Zeit für Erklärungen. Hör einfach zu. Diese Männer unterstehen mir. Ich will zurückholen, was mir genommen wurde. Es ist zu spät. Du kannst es nicht rückgängig machen. Ich kann. Ich werde. Jetzt lass sie durch. Chillt mal die Kniescheibe mit den Donations, ihr verdammten Affen. Ich hab allerdings schlechte Nachrichten für die. Ganz speziell für die. Also, du dienst meiner Schwester? Mir überhaupt gar keinem. Tja, tun wir alle. Losschneiden. Ist es unser neie Base, sag ich das richtig? Sind das Verbündete? Region entdeckt. Freyrs Lager. Gehen wir wieder umeinander vorwärts. Warum lässt du mich einfach so hier hängen, du verschrumpelte Hexe? Oh, ist das Blabber. Komm her. Blabber? Ich bin fündig geworden. Schätze, ich bleib dann mal hier. Oh, tust du das? Wie du willst. Also, wenn es dir nichts ausmacht, würde ich gerne mit Freya sprechen. Schlackenablagerungen und eine zerbrochene Rune. Beziehungsweise 10. Auch wenn ich euch Schauen wir mal, was da los ist. Nicht so viel labern! Ruhe jetzt! So, können wir da irgendwas aufwerten? Ah, Frostflammen haben wir braucht. Jetzt. Da haben wir braucht ewig das Hacksilber und Steinholz zum Aufwerten. Da brauchen wir nur Hacksilber. Haurs Glücksknauf, was bringt denn der nächste? Bringt das was, das? Haben wir die Sachen überhaupt eingebaut? Nein. Mei, wenn einmal jeder nebenan irgendwo in den Menüs einmal 5 Sekunden die Fresse halten kannten, das war so angenehm. Es ist in jedem Spiel dieselbe Scheiße. Ach du Scheiße, was haben wir denn da? Brok, willst du mich diesem Riesenkerl, den du als Leibwächter dabei hast, nicht vorstellen? Nein! Natürlich werde ich das. Das ist Kratos. Aber du kannst ihn nennen, wie auch immer du willst. Kratos, Lunda, alte Bekannte. Na ja, ist wohl besser als nichts. Haben wir's jetzt? Ja, sind wir fertig? Jesus Christ. So. Wir haben da einen Haufen neue Sachen. Jetzt pass mal auf. Vitalität gebe ich ungern her, aber wir haben eine neue Brustrüstung, neue Armrüstung und eine neue Hüftrüstung. Die bauen wir uns natürlich. Da schauen wir uns erst einmal an, wo da genau der Unterschied ist. Schulterpanzer der Erleuchtung. Was, die Dinger haben wir auch. Betäubtengriffe gegen Gegner, RSB gewähren einen Gesundheitsschub. Das ist halt, die Rüstung hab ich sehr gern mögen. Vor allem die wir jetzt da grad anhaben, weil man hat immer ein bissel Self-Heal, wenn du Gegner executest. Und man kriegt doch schon ganz schön auf die Fresse, ja. Sehr fehlerverzeihend ist das Spiel hier nicht. Aber gut, aufwerten wird wahrscheinlich nichts anderes helfen. Weil ganz ehrlich, wir kriegen 12 Vitalität, nochmal mehr Abwehr, mehr Stärke, mehr alles. Kratos Nahkampfschaden erhöht sich basierend auf seiner Rage. Erlittener Schaden, der tödlich wäre, wird von verfügbarer Rage absorbiert. Oh, da haben wir quasi ein zusätzliches Schädel. Kostet uns 5000 Hacksilber. Ist allerdings auch die Brustrüstung. Was für eine war das? Das war die Solz-Schulterpanzer. Und die spirituellen Treffer mit Runen- oder Reliquienangriffen stapeln sich zu einer Stärkung, die Kratos Nah- und Fernkampfschaden mit jedem Stapel um 15 Prozent erhöht. Da ich das relativ selten hernimm. Oh, da tät man Cooldown Reduction kriegen. Ich, aber auf das spui ich nicht. Ich tät sagen, ich bau mir das Ding. Oder wir können die natürlich auch ausbauen. Das heißt, da wird die Stärke von 16 auf 22 erhöht und das Ding hat dann Stärke 20, 20, 28, 28. Eigentlich ist sogar wahrscheinlich gescheiter, dass man den da. Ja, es ist die Frage, mit was ich, eine leichte und modische Rüstung, die ihrem Träger mehr Vitalität verleiht, gerühmt für ihre Schönheit. Ja, das ist jetzt natürlich die Frage. Das kostet 5000 und zum Aufwerten kostet 6000. Plus Zwergenstahl. Und Zwergenstahl haben wir sowieso keinen. Also bauen wir uns das Ding. Für das eine fehlt Zwergen. Bernie hat's grad gesehen, oder hat's grad geschrieben, ich hab's auch grad gesehen. Hab ich grad nicht drauf aufgepasst, dass das Ding Zwergenstahl braucht, dann kaufen wir uns das da. Damit bleiben alle deine Teile an den richtigen Stellen. Liegt gut an. Liegt gut an. So, dann bauen wir uns natürlich auch noch Sols Wickel des Mutes dazu. Chance auf einen Rage. Rage. Chance auf einen Rage-Schub bei erlittenem Schaden. Je niedriger Kratos' Gesundheit ist, desto höher ist die Glückschance. Was tut Glück gleich wieder? Tut Glück gleich wieder? Was bringt Glück? Weiß ich nimmer. Aber bauen dun wir's uns sowieso. Und was mich da noch interessieren tät, ist, da ist in der Mitte unten drunter, jetzt sind zwei Symbole. Einmal für die Hosen und einmal für die Armschienen. Wenn ich nur eins von den zwei anhab, so geh ich jetzt mal davon aus, das ist so eine Art Set-Bonus, krieg ich einen Rage-Schub von 12, wenn ich beide anhab, von 24. Dafür kannst du nimmer so viel Rage machen, ohne die Vorteile zu verlieren. Ich glaub, ich weiß, was du meinst, weil das andere reserviert ist für das Schädel, das mir abgezogen wird. Ja, macht schon Sinn. Ist aber nicht gut, für Bosskämpfe ist schon nicht schlecht, aber müssen wir halt, da müssen wir dann Minuten länger auf den Boss umeinander hauen. Ich bau jetzt das Ding da. Verdammt! Bin ich gut oder was? Nehmen wir so, und dann müsste es auch noch eine Sols Hüftrüstung geben. Jawohl. Sols Gürtel des Mutes. Da genau, da ist eh schon, die Armschiene ist ausgerüstet. Chance auf einen Rage-Schub bei erlittenem Schaden. Und die Werte sind auch gewaltig viel besser. Also da haben wir, was? Wieso zeigt's mir da an plus 11 und plus 4? Und die gibt mir plus 18 und plus 12. Ja, die haben schon das. Rein damit! Für was sammeln wir das ganze Hacksilber? Ist ja klar, das ist ja klar. So, jetzt ist die Frage, können wir sonst noch was? Von mir aus kann's losgehen. Ruhe jetzt, Zwergensepp! Vierblättriges Kleeblatt bringt Glück. Das ist auch das Einzige, was ich weiß. Ja. Ansonsten ist das verbesserungsfähig, verbesserungsfähig. Das ist doch alles. Kann man das nicht verkaufen oder so? Weil den da, den Knauf unten, den hab ich equipped. Was tut der? Gedrückt halten von Y, um Frosterwachen für die Axt zu nutzen, erhöht die Abwehr und Widerstand gegen Taumeln. Schadet mal überhaupt nicht. Fehlt aber Steinholz. Und das Ding, moderate Glückschance auf eine zusätzliche Betäubungsexplosion bei jedem erfolgreichen Präzisionswurf. Was ist denn ein Präzisionswurf? Der Wurf mit meinem Hacki oder was? Das wär halt geil. Und wahrscheinlich sind die letzten zwei Kisten, wo wir grad vorbeigelaufen sind, die wir nicht aufgemacht haben, die zwei großen Kisten hinter irgendeinem Rätsel, ist wahrscheinlich eine scheiß Frostflamme drin gewesen. Das war natürlich extremst ärgerlich. Aber gut, es ist, was es ist. Was haben wir da? Eine Entscheidung getroffen? Ruhe jetzt! Wir haben da Ressourcen, geschmiedetes Eisen, Schlackablagerungen, Rohleder, einfacher Auferstehungsstein. Das sag ich, was ist, den bauen wir, weil zusätzliches Leben schadet überhaupt nicht. Und das da brauchen wir eigentlich nur zum Craften. Aber was ist das da? Schallen, aber was hab ich da? Hab ich da irgendwas? Was ist denn das? Nahkampfangriffe auf Gegner, die von Schall betroffen sind, fügen wesentlich mehr Betäubung. Was ist das? Da brauchen wir Bestiengebein, Bestienfetzen. Wenn eine Runenbeschwörung in der Abklingzeit ist, wird der vom Runenpfeilen ausgelöste Status wesentlich. Nur Bosse droppen Frostflammen, keine so. Okay. Suchst du was Bestimmtes? Da versteh ich jetzt grad nicht, was das ist. Und da können wir Sachen verkaufen. Ich glaub, das ist sowieso nur zum Verkaufen da, das Graffi. Da haben wir Ausrüstung. Oh, die Ausrüstung kann man eigentlich auch verkaufen, gell? Da wird sowieso nur aufgelistet, was ich nicht anhab grad. Runenschild der Entdeckung. Weißt du was, dann verkaufen wir mal diese tödliche Obsidian-Griffe. Ja, Stufe. Ich nehm den Scheiß. Er nimmt den Scheiß. Jetzt gib doch endlich her. Die Stufe 2 Scheiße da weg. Die braucht einmal kein Mensch nicht. Aber sonst ist wahrscheinlich auch wurscht und Ressourcen verkaufen wir, halten. Nein, verkaufen wir natürlich nicht. Die behalten wir uns, die nehmen wir komplett weg. Das sollte für eine kleine Weile halten. So, jetzt pass mal Obacht. Leviathan-Axt. Schwerer Runenangriff, leichter Runenangriff. Das ist der Knauf unten, der uns das Frosterwachen gibt. Das is das, wo ich erst mal wieder a bissel einekommen muss, was zum Fick, Alter, is überhaupt los. Wo is unser Schild? Was hammer mir für a Schädel do? Das is Stufe 2. Mir hammer doch aber irgendwo a Schädel zum Verkaufen der Stufe 3, oder net? Schildzusatz. Da, Rundschild der Entdeckung. Ach, das is bloß so a Add-on fürs Schädel. Seh ich das richtig? Schild, ach, da steht ja dort ein Schildzusatz, du Vollidiot. Was hammer da? Das hat zwei Abwehr und das hat Abwehr. Gewähr deinen Segen der Abklingzeit beim Unterbrechen von doppelten Angriffen mit blauem Ring. Oder beim Parieren. Jetzt hab ich das einmal verstanden. Das is im Prinzip dasselbe wie der Knauf für die Axt. Es is im Prinzip a Rune fürs Schädel, das einfach zusätzliche Fähigkeiten einidüdelt. Und wenn ma die Dinger da unterbrechen, dann kriegen ma Abklingzeit. Ja, auf Cooldown spielen ma net. Was hammer da? Zorn, Rage. Da hammer a Reliquie. Was kann das? Gewährt für kurze Zeit einen Nahkampfschadenbonus. Durch Verbesserungen werden der Effekt und dessen Dauer erhöht. Abklingzeit 113 Sekunden. Ja, wann benutz ich denn diesen Talisman? Oder diese Reliquie? Wie schaut denn die aus? Das is die komische Faust nach oben. Is das, das kann ich jetzt grad net testen, gell, weil ich net umeinander hauen kann. Is das das, wenn ich L1 druck und zuhau, also wie a Block oder, ja, das werden ma außerfinden. Das werden ma außerfinden. Irgendjemand hat im Chat noch geschrieben, mit dem Typen müssen ma schmatzen. Wir wünschen, dass dieses Lager geheim bleibt. Verstanden? Ich werde es nicht gefährden. Na, das würden wir nicht wagen. Gut. Mister Crusade, jetzt wissen ma, warum du mich gebeten hast, in die Untertitel die Namen einzuschalten. Der Birgir! Birgir! Schau, wie er ausschaut! Ja, wenn ich einmal plattert wär, obwohl plattert is er net, oder? Das is kein Ganzkopftier. Der Birgir! Von so einem Bart tät ich träumen, dass ma sich Zäpfel machen kann, aber da fehlt's a wenig. Da kommt die, ja, weißt du selbst. Geil. Birgir! Gibt's da net a Meme? Birgir! Und dann is so ein kleiner fetter Bruder, der einen Burger in die Hand hält. Tut mir leid für die unfreundliche Behandlung, Fremder. Wir sehen normalerweise Gut, geil, merci für den Zwickel. Nimm's für 5090er her. Was, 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 was? Da krieg ich 0,1 Prozent von der 590. Mir brauchen keine 590er. Er heißt Kratos und nein, die Asen sind in Vanaheim. Merci dir übrigens nochmal. Wir sind besetzt seit, ach, zu lange. Wie lautet der Plan? Ich arbeite noch dran. Bruder, ich könnte hier von Nutzen sein. Wenn mein Rat erwünscht ist. Ich nehme, was ich kriege. Ohne mich wird eure Mission deutlich ruhiger ablaufen. Holt mich ab, wenn ihr fertig seid. Ja, ja, er sagt Burgir anstatt Birgir. Aber es ist sehr nah dran. Sehr nah. Was ist jetzt schon? Hey, Kratos. Solange du für meine Schwester arbeitest, pass auf, dass du keinen Mist baust. Vergebung ist nicht so ihrs. Dafür ist es leider etwas zu spät. Das ist richtig. Also gut, dann kommen wir mal zur Sache. Erzähl mir von eurer Armee. Sie steht vor dir. Was? Was genau müssen wir jetzt tun? Was ist passiert und überhaupt und sowieso? Weiter nach dem Ursprung von Freyas Fluch suchen. Okay, wir versuchen mal, die Freya von ihrem Fluch zu befreien. Haben wir da einigermaßen richtig? Ja. Wir setzen unsere Mission fort, um Freya von ihrem Fluch zu befreien. Wenn sie ihrem eigenen Bruder nicht verzeihen kann, wie stehen die Chancen dann, dass sie mir verzeiht? Ihr fünf gegen Odins Armee? I'm a simple man, I follow the quest marker. Oder? Da es jetzt keine Ablenkungen mehr gibt. Ich habe Rat, falls du ihn hören willst. Dann sprich. Diese Wut, die du auf deinen Bruder hast, die kenne ich. Du hast einen Bruder? Sein Name war Deimos. Als wir jung waren, entführten ihn zwei Götter wegen einer Prophezeiung. Die Götter meiner Heimat hinterließen kaum Überlebende. Und als ich erfuhr, dass er noch lebte, war es für eine Wiedergutmachung zu spät. Sein Zorn brachte ihn gegen mich auf. Aber ich habe nie aufgehört, meinen Bruder zu lieben. Du findest meine Wut irrational. Du kennst Freyr erst so kurz und stellst dich schon auf seine Seite? Ich stelle mich nicht an. Nein. Du äußerst dich nur zu einem Thema, von dem du keine Ahnung hast. Da haben wir auch noch nicht so viel gefunden. Was ist denn das wieder? Was ist denn das wieder? Kann ich da reindüdeln? Anscheinend nicht. Da sind wir gekommen. Was ist denn das wieder da? Weiß ich nicht. Irgendeine Orkteufelei. zur Hölle ist das denn? Kann ma aa widder net abwerfen. Wieso kann ich die lustigen kleinen Viecher net alle abwerfen? Das kannst noch net. Okay, das wollt ich hören. Was ich noch alles net, mir kommen an so viel Sachen vorbei, die ich alle noch net kann. Na, da springen wir jetzt net rein. Das ist nix. Ich hab aa keinen Dunst um mich überhaupt. Psst, schleich dich. So nicht. Oh, seh net, Durchgänge enden meistens in Schlägereien. Ach du Scheiße. Ein Vergessener. Was tun wir mit dem? Ach du Scheiße. Okay, this is not how it works. Bruder! Ja, kann man dem mal irgendwas tun? Ziel auf die Brust. Dann verliert er etwas Explosives. Ja, hab schon verstanden, hab schon verstanden. Okay, hab schon verstanden. Ich mach nochmal. Nimm, was er fallen gelassen hat, und wirf! Ja, so werden wir uns. Was ist? Bam, Monsterstiefel! Oh, das wird. Oh, shit, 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 shit. Toll. Ja, Alter, sag einmal. Was ist? Arschlochviech! Wunder, dass ich es so schwer hatte, dich zu töten. Bruder, was hat der alles droppt? Das war aber ganz schön knapp. Hat uns da jetzt der Wiederbelebensstoa den Arsch gerettet oder bin ich ums Arschlecken net gestorben? Hab ich net mitgekriegt. Chaosflamme! Kleine Flamme ohne Ursprung, die aber in alle Richtungen brennt. Sie wird durch mächtige Kämpfe erzeugt. Mit ihr können die Chaosklingen verbessert werden. Mit denen spiel ich aber so gut wie net. Frag mich net, warum mir die Chaosklingen net taugen. Frag mich net, warum, ich kann's dir net sagen, aber mir gefällt einfach das Hacke, das Hacke ist so schön wütend. Ich liebe es. Wütendes Hacke, gutes Hacke. Na ja, gut. Ja, so schwer war net. Passt schon. War knapp, aber was es eben ist. Musst du erst einmal rausfinden, was da los ist. Die wirst aber noch brauchen. Ja, ich vermute auch, dass wir die noch brauchen werden. Ein bissel damit umeinander hauen geht schon. Schauen wir mal. Muss sich der Zukunftsbirgi damit auseinandersetzen. Du spielst mit meinem Mitgefühl in der Hoffnung, dass ich dich am Leben lasse. Ich will doch nur helfen. Die Fehler der Vergangenheit müssen nicht wiederholt werden. Ich muss nichts über deine Fehler hören. Ich habe selbst genug gemacht. Danke. Da hat schon wieder noch Stress aus da. Haben wir da einen Stress? Oh ja, wir haben einen Stress. Da funktioniert der Sprinter nicht so ganz. Ich hab doch Platz! Fuck off! Das mit der Rage, dass das als zusätzliche Lebensleisten gilt, find ich eigentlich ganz. Dass man sei Umgebung für die Scheiße benutzen kann, find ich eigentlich aa ganz geil. Du kannst aa perfekt blocken, is mega effektiv. Ja, das weiß ich schon. Das is aber immer leichter gesagt als getan. Verdammt nochmal, ich muss öfter auf die Umgebung schauen. Jetzt, wo ich das nämlich wieder seh im Nachhinein, erinnert ich mich aa, dass man die Umgebung benutzen kann, um Sachen zum Zusammendreschen. Na ja, gut. Was haben wir da? Spacksilber. Das nehmen wir natürlich. Was haben wir da? Schaut irgendwie verdächtig aus. Aber anscheinend geht's da in dem Loch weiter. Ich lieb Parieren in GOW. Ich normalerweise auch. Alle wollen mir unbedingt Ratschläge geben. Aber bei dene Wölfe is es ein bissel schwierig zum. Als ob ihr nicht meine Bedürfnisse kennen würdet. Ihr seid schuld am größten Verlust meines Lebens, um mich zu retten, obwohl ich es gar nicht wollte. Tja, es war meine Familie, mein Chaos. Ich weiß, Baldur war nicht perfekt, aber er gehörte zu mir. Ich weiß. Du weißt es. Östlicher Barriwald. Hast du auch nur die geringste Ahnung, wie es ist, ein Kind zu verlieren? Ja, habe ich. Du hattest noch eins? Vor Atreus? Ihr Name war Kalliope. Kalliope. Was ist passiert? Schildkröt! Es ist so lange her. Und was hat denn da jetzt wieder so? Mei, diese behinderten Scheißpflanzen. Was Lästiges haben wir nicht gefunden zum Einbauen, hm? So, was wird jetzt? Ah ja, bei de Wölfe find ich, is es ein bissel nicht so. Einherjar. Also besetzen sie Vanaheim. Okay. Ich hab vergessen, wie schön das is, Humanoide in der Mitte auseinander zum Dreschen. Denk daran, deine Angriffe werden an ihren Schilden abprallen. Wie tun wir da gleich wieder? Das war wütend. Ha! Geschieht den Asen recht. Das sind furchtbare Kreaturen. Ich weiß nicht, wer du bist, aber lass mich in Ruhe! Oh Gott, du bist wieder ein Böser. Oh shit. Oh shit. Ja, machen wir so. Okay, wie tun wir, was kannst du? Oh shit. Okay, ich verstehe. Super toller Move, du Kackfrisur. Kann doch gar nichts. Kannst du gar nichts! Ohne Scheiß, diese Finisher sind so beschissen brachial gut gemacht, das is immer satisfying. Immer satisfying, aber der hat jetzt, keine Ahnung, der hat nicht halb so viel können wie der komische Wolf vorher. War nicht so aggro. Das Einzige, was er gehabt hat, war sein Herdüdeln da. Haben wir noch ein bissel was? Das war Lölch. Ein Löwe und Elch. Hashtag Lölch. Ihr Vollidioten. So. Wir müssen zu diesem Wachturm. Der Weg führt durch dieses Tal. Schöner Kampf. Hier lang. Schöner Kampf, das hat mir gut gefallen. Ich kenne die Geschichte deines Sohnes. Du sollst die meiner Tochter kennen. Ein grausamer Gott täuschte mich und ließ mich ein Dorf auslöschen. Was ist jetzt da? Also. Ich wusste erst, dass meine Frau und meine Tochter dort waren, als ihr Blut an meinen Händen klebte. Ich schwor Rache. Das ist unvorstellbar. Ich rächte sie tausendmal und legte den Olymp in Schutt und Asche. Wir erinnern uns. Doch die Schuld blieb. Vielleicht wirst du mich töten, Freya. Aber es wird dir keinen Frieden bringen. Vielleicht will ich dich nicht töten. So oft, wie ich zu dir kam. Und weiter geht's. Warum hast du nie gegen mich gekämpft? Es wäre immer eine Niederlage gewesen. Was soll das heißen? Ich wollte dir nie etwas antun, Freya. Du hast Atreus gerettet, als er krank war. Ich wollte nicht damit leben, dich zu töten. Genauso wenig wie ich sterben wollte. Die Dinger han halt nur nervig. Verstehe. Und sonst gar nix, gell? Die komischen Hirnbreibatzletten-Scheiße an der Wand dort. Hörst du das? Was hör ich? Viecher zum Zusammenzipfen. Und so nahe am Dorf. Ihr Gesang macht ihre Verbündeten unverwundbar. Ja, mit denen zusammenhauen, oder was? Sie werden dich nicht durchlassen. Du musst sie vernichten. Ja, aber wie? Was ist mit dir? Wieso kann ich denen nix tun? Schlechter Block. Gar kein Block. Easy. Das wollte ich schon die ganze Zeit ausprobieren, ob diese komische Sichel geht. Haben wir schon da. Ich erkenne es kaum. Freyr und ich spielten in den Feldern Verstecken. Wir verbrachten Tage damit, Honigbrot auf der großen Halle zu stehlen. Zur Erntezeit tanzten und schlemmten wir bis Sonnenaufgang. Wo ist denn das Fässchen? Ich bin jetzt da den Gang durchgegangen, hab ein Pflanzen abgeholt, am Schluss liegt ein Lebensbäunkerl. Musste ich zurückkommen und an all das erinnert werden. Interesting. Das stinkt. Und das da hinten stinkt auch. Noch mehr Stinker. Der stinkt, glaub ich, auch. So, hat sich ausgestungen. Die Regionen. Ja, niemals wanken. Die andere Hälfte fehlt. Möge sie uns stets beschützen. Ein altes Sprichwort sozusagen. Was hilft uns das jetzt weiter? Weiß ich nicht. Hier kannst du durchkommen. Wo? Oh, schau her. Das erste Mal, dass ein Begleiter einen guten Vorschlag hat. Was haben wir da? Naja, da springen wir um und da schlagen wir, was tut man sonst? Ich hab auf Blocken gedrückt, aber unterm Zorn. Okay, durch den Wind durchgeworfen. So, was ist das da? Soll ich mit dem Ding auch noch zielen? Wann genau soll ich denn das tun? Gegner, wo? Wo bist denn? Da ist der. Tschüss. Warum springen die alle da runter? was jetzt da unten? Wo bist denn? Gegner wo? Oh shit. Tschüss! Kimmt zu Dörfer, wenn du's mixt. Schau mal aus. Mir wird da hinten irgendwo Gegner. Was? Schmeiß dich an den See, Kinder, ihr Trottel! Da haben wir jetzt noch. Da hinten schießt noch irgendjemand umeinander. Wo ist denn der jetzt hergekommen? Erstmal Leben aufladen. So. Da ist hier. Jetzt mal probieren. So, glaub ich, kann man's herziehen und so, glaub ich, kann man einer Feuer Er hat jede Erinnerung, die ich an mein Zuhause habe, entweiht. Sei froh, dass du ein Zuhause hast, an das du dich gern erinnerst. Das wollte man nicht. In Sparta nahm man die Kinder ihren Eltern weg und erzog sie in der Agoge. Sie marschierten oder starben, stritten um Reste oder hungerten. Man schlug uns, bis wir nicht mehr stehen konnten. Abends schlichen wir nach Hause, allein, gejagt von den Wölfen. So werden Spartaner gemacht. Das Blaue ist Bifrost, weil das von Zeit zu Zeit Leben nimmt. Wie soll ich das verstehen? Tickt das. Ach, die hat Dinger, so ein Rage-Dinger. Die Flächen am Boden, oder was? Wenn ich da drin stehe. Gibt's da noch irgendwas unten? Nein, nicht wirklich. Abflug. Abflug. Wo geht's da hin? Diese Pflanzen verhalten sich wie die Hohnstangen, die wir einst im Vorland von Midgard fanden. Was ist da los? Ah. Ich verstehe, ich verstehe. Haben wir da wieder Quecksilber? So weiter. Tja, wenn man bedenkt, wie Spartaner sind, ist es kein Wunder, dass du so geworden bist. Hoppala. Dein Schicksal war vorbestimmt. Man kann sein Schicksal ändern. Das alles so Pflanzen? Nö. Als die Nornen das Schicksal meines Sohnes weissagten, wollte ich es ändern. Du weißt, was das ist. Die Nornen sind die Moiren dieser Welten. Ganz genau. Der Prophezeiung zu trotzen ist... Nein, das, was die auf die schießen, das bleibt. Also man kriegt dann einen Dot und verliert langsam Leben. Gut, wir lassen uns einfach generell von gar nichts treffen. How about that? Oh. Hoppala, falsch. Oh, die schaut nach einer mächtigen Kiste aus. Nach einer ganz mächtigen Kiste. Was haben wir noch? Schmettersternschild. Ein Schild getränkt mit dem strahlenden Licht tausender verglühender Sterne, die Kraft des Kosmos. Sounds mighty. Klingt mächtig. Brauchen wir. So, was tut jetzt da herum? Vogel ist da. Haben wir noch nicht schon? Was tut jetzt da? Verstehe ich nicht. Tu ich hier? Oder ist es einfach bloß... Atreus gebe dir bei den Prophezeiungen recht. Lol. Blind in sein von Riesen... Solange du keinen Schaden nimmst, fühlt sich... Verschwindet für 2 Tage. Und sich als ihr Streiter beweisen, der bei Ragnarök kämpft. Wie bitte? Ich kenne alle Ragnarök-Prophezeiungen. Es gibt keinen Streiter der Riesen. Groa hatte diese verborgen. Wegen dieses Streiters rafft Ragnarök die Welten nicht dahin. Nur Asgard wird fallen. Und Odin. Obwohl Odin also die ganze Zeit so von Ragnarök besessen war, auf der anderen Seite noch geben, hä? Fehlt ihm also ein wichtiger Baustein. Gut gemacht, Groa. Atreus wird kein Spielball der Prophezeiung. Du stellst dich noch gegen das Schicksal? Selbst wenn es einen Sieg vorhersagt? Mein Sohn zieht nicht in den Krieg. Er ist kein Spartaner. Dabei soll es auch bleiben. Du sprichst davon, deinen Sohn zu beschützen. Ist meine Tragödie dir nicht Lehre genug? Schreibt jemand grad was Interessantes? Natürlich kann ich das Schild natürlich gleich ausrüsten, oder? Oleg, das hat sehr viel mehr Abwehr. Tippen Sie zweimal LB, halten Sie LB gedrückt, um Ihren Schild aufzuladen. Beim Abwehren von Angriffen wird Ladung verbraucht. Führen Sie kurz vor einem gegnerischen Treffen einen Schildhieb aus, um den Angriff zu absorbieren und Ladung aufzuladen. Und das mal, Alter, hä? Nein, das kann er nicht. Warte mal. Müssen wir ausprobieren. Müssen wir ausprobieren. Und einen Schildzusatz kann man aber drin lassen, oder? Ja, das passt schon. Warte mal. Wir sollten unsere Zeit Jetzt ist es aufgeladen und dann? Nicht damit, das Schicksal zu bekämpfen. Man weiß nie, wann jemand. Das wollte ich nicht. Aufgeladen ist er. Wie mach ich den Schildschlag? Ah, zweimal draufdrücken. Jetzt sind wir bare! Das heißt, wir können jetzt auch mit dem Schädel zudreschen wie ein Behinderter. Haha! Ja, easy. Kiste im Augenblick gesehen. Im Prinzip ist der Doppi-Tap aufs Schildl ist mit dem Schädel zuhauen. So wie ich das verstehe. So, jetzt werden wir da wieder umeinander. Der Pfad, die Abrechnung. Einen Weg über die zerstörte Brücke finden. Da haben wir wieder Rätsel. Schauen wir mal, was passiert, wenn wir da jetzt. Nehmen wir doch mal das andere. Okay, hängt beides fest. Was ist mit den Dingen hier? Werd ich obi müssen, hä? Komm ich da überhaupt obi? Wie soll ich denn das jetzt machen? Das. Du behinderter Birger, du bist ja komplett geistig dumm. Du bist ja geistig behinderter Birger. Komm ich so da jetzt drüber? Das glaubst du selber nicht. Ja, mit Domi, haben wir was zusammengehabt. Und dann, hoppala, machen wir es so. Ja, das is not how it works. Ja, ah, warte mal. Muss ich die Dinger nicht anzünden? Kannst du die Fackel auf die andere Seite schwingen, um das Gestrüpp im Weg zu verbrennen? Oh, tschü mal. Ach, das Ding brennt! Seit wann kriegen wir so gute Tipps? Ich hab jetzt wieder dreiviertel Stunde gebraucht, bis ich da drauf komm. Und da wirf ich. Ah, ich glaub, ich hab's schon verstanden. Warte mal. Nochmal. Nochmal, wahrscheinlich hätte ich es auch in die andere Richtung drehen können, aber ist ja wurscht. Mit deinen Klingen kannst du die Fackel rüberschwingen. Schwing dein Ding ins Ding! Ah ja, haben wir schon verstanden. Da ist das Hagel her. Gehen wir jetzt über die Brücke. Mal in die andere Richtung. Komm. Ja, gut. Vielleicht kommen die Tipps ja immer bloß am Anfang. Ich glaub, diese Mechanik hatten wir so noch nicht. So, gehen wir da jetzt um. Ja. Die Frage ist, was man mit dem da tun muss. Was muss man mit dem Schund da tun? Das bringt natürlich nix. Ja, ich glaub, ich weiß, was das ist. Mal jetzt sehen. Wieso kann ich da jetzt nicht hin? ich mich da umschwinge? Auch nicht. Im Prinzip dasselbe wie mit den Büsche, denk ich mir grad. Ich sag das, wie es ist, ich bin Zauber 2, kost Zauber 2 Zeit. Metter machen! Lebenden vor Krieg zurückschrecken. Nach all den Göttern, die du getötet hast. Ich kenne den Krieg und seinen Preis. Das ist Zeig für den Zukunftsbirger, wenn er offstream Nebenquests macht. Da werden wir es übrigens genauso handhaben wie bei Indiana Jones. Das geschieht, wenn das wahre Böse nicht mehr. Dass ich offstream da natürlich weiterspiele, damit ich ein bissel wieder in der Steuerung, dass ich erstens. Einer von Odins Hauptmännern. Ach du Scheiße. Mach dich bereit. Du, ich mach mich mal bereit. Ach shit, das ist der Fisk. Okay, shit. Dann halt so! Du aufblasener Zipfelklatscher! Ja, da darf ich nicht hingehen. Ich komm nicht raus, Alter! Zu früh geblockt. Die Scheiß-Finisher sind einfach immer geil. Die sind einfach immer stark. Blutige Hähnergriff hat sie die aufgeführt. Aber nicht lang. Klinge von Doder. Der Doder. Die von den Einherjer geworfene Klinge ist ein Sinn. Nee, das war jetzt langsam zu, ich bin so behindert. Ja, das Freitag, mein Hirn ist auf Sparflamme. Noch mehr als sonst. Macht deinen Verlust nicht wieder gut. So wenig wie mein Tod. Für heute habe ich genug Binsenweisheiten aus deinem Mund gehört. Binsen! Könntest du bitte einfach still sein und töten? Wo müssen wir hin? Da ist irgendwas. Zum Kompass hinzufügen. Das heißt, das ist optional. Ah, da gehen wir wieder zurück aus. Hauptquest only! Und Vollsprint. Ich hab da nochmal einer von denen, der hat eigentlich schon Spaß gemacht, dagegen zum Kämpfen. Hab dich schon der Loot, tu dich nicht an. Ist da wieder irgendein Letten am Boden, dass ich wieder ins Gift einlaufe? Ich kenn mich genau. Nö. Aber der good old Kran ist da. So, good old Kran. Was tun wir mit dir? Pfeffert ma halt einmal da ohne und schauen wir, was passiert. Will er nicht. Ding steht im Weg anscheinend. In die Richtung. Hilft uns auch nicht recht viel weiter. Ach, da kommen wir runter. Okay. Was ist hier los? Oh. Mal da Viecher einwerfen. Was ist hier los? Irgendwas ist hier los. Ja, da muss ich wieder 5 Sekunden stehen bleiben, wenn ich durchlaufen kann. Kiste gegen Kiste. Map! Hackschnitzel nehmen wir natürlich schon mit, wenn wir neue Rüstungsteile finden, damit wir uns die erbauen können. Das ist klar. So, kann man das da zusammenhauen? Tut man da auch mal irgendwas? Nö. Oh. Meine Güte, das ist ja so eine dumme Scheiße, ganz ehrlich. Das ist so, das ist nur da zum Nerven. Hätte man weglassen können. Sag ich dir, wie es ist. Hätte man weglassen können. Geschliffenes Metall. Oh, da, wenn bloß eins drin ist, dann ist es wertvoll. Ich weiß grad wieder nimmer, für was man das geschliffene Metall braucht, obwohl wir vorher im Inventar umeinander gepimmelt haben. Aber ist ja wurscht. So, jetzt ist die Frage, kann man da damit irgendwas machen? Dieser Pylon scheint den Kran aufzuhalten. Kann man da nicht, kann da der Herr Krathüsse nicht einmal hingehen und sagen, so nicht? Ja, mal, gehen wir mal da auf und schauen, was passiert. Sag mir nicht, wieder auf zu töten. Was? Ich töte, um meinen Sohn zu schützen, meinen Freunden zu helfen, Aber ich bin niemandes Monster. Nie wieder. Das ist nicht deine Entscheidung, nicht mit dem, was du mir schuldest. Ich bin nicht wegen Schulden hier. Ich hätte dir immer geholfen. Es wurde mir so vieles genommen und das soll ich einfach so hinnehmen? Freya. Genug! Oh, wo kraxelt denn mir da umeinander? Uh, Schlägerarena, hä? Ich weiß nicht. Schaut nach Stress aus. Und komische rote. Was ist denn das da wieder für ein Klumpen? Jetzt reißt sie selber in den Schund. Und da. Was ist hier los? Was ist hier los? Ich will da rein. Können wir da immer noch? Gehen wir. Wir müssen nur durch die Türen da vorne. Ja, ja. Sin wir schon fort. Sin wir schon fort. Man kann die Gebiete ja nochmal bereisen, oder? Und die ganzen Nebendinger kann man ja da dann machen. Das war so schön nach dem ersten Stream. Da. Ich spüre die Quelle der Magie, die mich in Midgard hält. Was ist das hier? Mein Zuhause. Ich bin hier geboren. Also die Umgebungsgrafik, ich weiß nicht, hab ich wahrscheinlich in die ersten Streams schon gelobt wie ein Behinderter. Aber die ganze Umgebungsgrafik und so weiter und das Umgebungsdesign ist schon gewaltig gut. Moment. Irgendwas stimmt nicht. Opin Bera. Weltenbaumwurzeln zu Odins verdammten Knoten gebunden. So hat er das geschafft. Komm schon! Freya! Nidhauge? Das Wesen! Gehört es zu Odin? Nein! Es schützt Yggdrasils Wurzeln, wo immer sie sind. Der Bastard hat damit gerechnet. Gut, weiter so! Fuck, was war zum Blo... Okay! Halt, stopp! Halt, stopp! Halt, stopp! Halt, stopp! Ganz langsam! Grad hab ich mich nur beschwert, dass mir die großen Bosse fehln. Das ist greisliges Viech, Vorsicht. Ja, ich denk mir's schon. Es wird jetzt wieder deep fageln, aber gut, hilft nicht. Ich muss an die Wurzeln rankommen. Was tut man da denn? Schnell da hinten! Los, hinterher! Was ist ganz... Nicht nachlassen! Okay, wenn man... Steh nicht rum! Beweg dich! Du hast jetzt ihre Aufmerksamkeit! Bleib dran! Zieh es raus! Es darf sich nicht den Weltenbaum... Au! Das ist... Okay, jetzt haben wir's ausgezogen. War das wirklich eine gute Idee? Oh, shit. The fuck is happening? So fett drauf tun, weiß ich nicht. Okay, da gehen wir nimmer drauf. Es ist immer noch im Weg. Ich muss an die Wurzeln rankommen. Ich weiß! Wow, okay, okay, chill. Wenn ich die Vanaheim-Wurzel befreie, kann ich dir helfen. Die Kreatur schaffe ich schon. Kümmer dich um die Wurzeln. Ich versuch's. Au. Ich hab es! In diesem Fall! Sie fliegt durchs Maul durch, du Rind! Schnell! Mach den Knopf jetzt auf! Tu mir aber auf, Bruder! Ja, jetzt haben wir zu zweit, du Mistvieh. Grantige Alter. Nidhöggr. Du bist frei. Vanaheim, ja. Aber es gibt mehr Wurzeln. Sie beschützt sie mit ihrem Leben. Was ist? Was passiert denn da alles? Geh mal weg. Bruder, was ist das? Ja, was ist ein Arschloch? Ja, wie soll ich denn dem ausweichen? Es ist not how it works, da brauch ich das Ding nicht einschalten, weil ich da irgendwie geslowt bin. Frag mich nicht, warum. Das ist genau. Was? Meine Siegel Okay, die kommen. Muss ich da, benutze die Klinge. Den Hochsitz in Brand. Hä? Hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Stürzen wir es um. Einzimmern! Nein, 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 ich mach in das Loch. Ja. Da weiß ich nicht, was man tun muss. Sag ich dir, wie es ist. So, und jetzt voll rein ins Kerbli. Wieso geht denn da mein Rage nicht? Was ist jetzt das wieder? Greift durch Weltenrisse an! Ich kann sie sehen. Was greif ich an? Deine Axt! Ziel auf meine Siegel! Ja, es funktioniert! Es wird verzweifelt! Ja, sei auf alles gefasst! Wir haben nur drei Stück! Die tun die weg! Nein! Oh, was tut man da jetzt? Was tut man da jetzt? Blocken oder was? Ach so, einfach blocken. Lol. Guck mal, mir was an! Oh, oh. Scheiße. Und jetzt stirb! Noch ein Strich, oder was? Haben wir jetzt noch nicht fertig? Das war dumm. Es ist schwach. Es hält nicht mehr lange durch. Bringen wir es zu Ende. Es öffnet wieder seinen Magen. Bereit machen. Mingal zwee Suffer, wa? Ich hab ihm ein Ziegel in den Bauch geschossen. Du weißt, was zu tun ist. Schluss mit dem Schmarrn jetzt! Es geht wieder rein! Das verhindern wir! Ich muss seine Macht über mich brechen und du bist im Weg. Laissa Viva! Schnipp, schnapp, Bimbus ab. Lee Frankie, merci für den Resub. Stefan, merci für den Resub. Gückel, merci für den Zwickel. Gustl, merci für den 20er. Ich hoff, ich hab keinen übersehen. Hab ich kurz wieder aufpassen können. Die Scheißkämpfe sind so beschissen epic gemacht. Das ist die größte Stärke des Spiels, find ich. Es fühlt sich alles so wuchtig an und wie er das Viech dann finisht. Mehrere Phasen und so weiter, richtig stark gemacht. Nicht schwer, nicht einfach. Das ist absolut in Ordnung. Press F fürs Exile. Absolut richtig. Geiler Fight. Kannst sagen, was du magst. Ja, aber viele Bosse haben wir bis jetzt noch nicht gehabt. Und wir spielen da schon 10 Stunden ohne. Freiheit! Über 10 Stunden, glaub ich sogar. Ich will meine Freiheit! Die Frage ist jetzt halt, ob die Freya ihre Freiheit kriegt. Freie Freya, wie schaut's aus? Geschafft. Jetzt ist wieder fröhlich, oder was? Kommen noch ein paar geile? Ja, ich hoffe es. Ich hoffe es. Irgendwas hab ich fürs Hackel abgeschlossen. Schauen wir gleich nach, Herr Trappel. Ja, das Spiel ist eine einzige Action. War's das? Aber Cutscene schauen. Nein, natürlich nicht. Jetzt müssen wir das nochmal drei-, viermal machen. Hundertprozentig. Das war's. Okay, hab ich nicht damit gerechnet. Es ist wirklich vorbei. Und jetzt, wo du hast, was du willst. Ich vermute, an diesem Punkt vergebe ich dir oder töte dich. Wie entscheidest du? Bis MRC, 10 Stunden brauchst, selbst wenn nicht groß auf Side-Content gehst, gut und gerne 40 bis 50 Stunden. You have seen nothing yet. Lustigerweise weiß ich aber, dass wir nicht weit entfernt von der Hälfte des Spiels sind. Glaube nicht, dass die Hauptstory nur 40 bis 50 Stunden dauert. Kann ich nicht glauben. Bin ich zu keinem davon fähig. Merci für deinen Resub. Schluss jetzt zuhören, damit ich zumindest grob weiß, was los ist. Es gibt einen Teil von mir, der ist so voll Hass. Er wird es immer sein. Er wird immer hasserfüllt sein. Baby, you ain't seen nothing yet. Aber nein. Du bist nicht derjenige, der sterben muss. Das erkenne ich. So, ich nicht jemals aufpassen, wenn ich die ganze Zeit Chat einschaue. Hör zu. Alles, was zwischen uns geschehen ist. Du brauchst nichts zu sagen. Nicht zu mir. Nicht deswegen. Ja, sin wir jetzt wieder Best Friends, oder was? Ich bereue nicht, dich gerettet zu haben. Das werde ich nie. Aber die Entscheidung zwischen Leben und Tod hätte die deine sein sollen. Ich hätte dir die Wahl nicht abnehmen dürfen. War aber ein cooler Abschnitt. Kannst sagen, was du magst. Lass mich raten. Da liegt jetzt ein Axt-Upgrade. Upgrade. Gib Upgrade. And now kiss. Amulett! Das Amulett ist ein einzigartiger Gegenstand mit erweiterbaren Plätzen für Zauber. Das Amulett kann verbessert werden, um noch mehr Plätze frei. Ja, noch mehr komplizierte Fähigkeiten. Leck mich doch am Arsch. Komm mal her, komm mal mit die merken, die ich schon hab. Noch da die Hälfte noch nicht freigeschaltet. So, da haben wir noch ein Ding mehr. Geh, komm her, hör mir auf. So, hoppala, wird ein Zauber in der Liste ausgewählt, erscheint seine Beschreibung ganz rechts im Bildschirm. Drücken Sie A, um einen Zauber auszuwählen und ihn in die Zauberplätze-Liste zu verschieben. Das heißt, wir haben jetzt da Midgards Beständigkeit. Ist das ein Zauber oder was? Und wir haben da das Yggdrasil-Amulett. Zack. Verwaltung von Zaubern. Drücken Sie A, um einen Zauber in einem Zauberplatz zu platzieren. Zauber können jederzeit in Zauberplätzen platziert oder daraus entfernt werden. Okay, also die gehen nicht irgendwie kaputt oder sonst was. Oh, Achievement. Wie alles begann. Rüsten Sie einen Zauber aus. Was tut der? Verbessern Sie das Amulett im Laden, um Zauberplätze zu reparieren. Finden Sie Zaubersets, um Bonusfertigkeiten freizuschalten. Das heißt, das. Oh, da, ja, wieder. Okay. Also da han gebrochene Sockel quasi, die kann ich im Laden oder halt beim Zwergmann kann ich die reparieren, wahrscheinlich gegen Ressourcen. Und da haben wir Abklingzeit 10 Sekunden, Voraussetzungen, eins von drei. Set-Bonus. Erhöht den Schaden aller Distanzangriffe und Fähigkeiten von Kratos basierend auf seiner Abklingzeit. Kann ich absolut nicht brauchen. Oder sonst, mehr tut das Ding nicht. Han das Passivs, oder was ist denn das? Aus Platz entfernen, auswählen, Wertehilfe. Oh! Wertehilfe, da schau her, Glück, gewährt zusätzliche Belohnungen und aktiviert Chancenfähigkeiten öfter. An Chancenfähigkeiten. Ja. Das sind passive Buffs. Ja, okay, das lass ich mir eingehen. Das lass ich mir eingehen, da kann ich grad noch damit umgehen. Brustrüstung, nö, brauchen wir alles nicht. Wir haben neue Fähigkeiten. Irgendwas haben wir freigeschaltet, hat jemand gesagt. Da blinken zwei Fähigkeiten gelb. Was heißt das? Oh, die haben wir jetzt auf gelb. Ah ja. Gut, beim Sprinten RB und beim Sprinten RT. Das tu ich gern, das tu ich gern oft, weil ich halt so schnell wie möglich an Gegner wieder ran will und druck dann RB oder RT. Das heißt, die kann man ruhig einmal upgraden. Und zwar kann man da Slots rein tun, oder so kleine Runen rein tun. Mod-Marken heißen sie da, ich darf jetzt Runen einfach nennen, ist ja wurscht. Und zwar Schaden, Betäubung und Schutz. Erhöht erheblich die Resistenz gegen Schaden und Taumeln während der Fähigkeit. Erhöht moderat die Betäubung und erhöht leicht den Schaden. Mich darf halt interessieren, um wie viel erhöht denn das den Schaden und den Schutz? Weil ab und zu kriegen wir schon eine auf die Fresse, wenn wir beim Hielaufen sind, weil von hinten, von der Seite irgendjemand kommt. Und wenn ich da mehr aushalt, bin ich eigentlich schon ganz zufrieden, muss ich ganz ehrlich sagen. Wobei das aber auch ein ganz furchtbar kleines Zeitfenster ist, wo diese Mod-Marke wahrscheinlich gilt. Nämlich nicht beim Sprinten, sondern erst, wenn ich RB druck. Und dieses Zeitfenster ist ja nicht einmal Sekunden. Darum macht's eigentlich keinen Sinn, da einen Schutz einzubauen, sondern eher Betäubung oder halt Schaden. Moderat hört sich mehr an wie leicht. Was bringt uns Betäubung? Dann können wir die Viecher executen, gell? Probieren wir mal Betäubung. Kostet das jetzt mal, haben wir eh, Kratos XP haben wir zum Saufordern. Gehen wir mal aus, wenn wir das ändern wollen, kostet das dann nochmal was? Ah, nein, schau, das kann man eh, na ja. Dann tun wir jetzt, hoppala. Dann tun wir beides auf Betäubung. Das hätt halt jetzt perfekt zum alten Rüstungsset passt, weil ich da drauf gespielt hab, dass ich Viecher execute. Erstens, du bist unverwundbar während dem Execute und der dauert ein bissel. Zweitens, wir kriegen mal Gesundheit zurück, wenn wir executen. So, irgendwo hätt ich gern so einen Lifesteal irgendwie. So, was haben wir, was ist denn eigentlich das da? Gekauft. Was ist, führen Sie Nahkampf, für den schnellen Erfolg? Ah, das sind die Standarddinger, gell? Schau, und dann der Sichel, das haben wir vorher mal probiert. Weißt was, das hätt ich sowieso offstream gekauft, das Ding. Was haben wir da noch? Mit bloßen Händen, das tu ich selten, dass sich das rentiert. Was haben wir da? Wechseln Sie die Kampfhaltung durch eine kurze Pause nach einem Angriff. Nein, das tu ich sowieso nicht. Zielen und drücken Sie RT, wenn der Frostwahn, um Leviathan mit großer Kraft zu werfen und das Ziel nach hinten zu schleudern, richtet sie erhöhten Schaden und Frost an und kann die Verteidigung des Gegners durchbrechen. Das tun wir schon. Das heißt, Storgers Hacke ins Gesicht schmeißen, das kauft man. Das tun wir nämlich auch relativ oft. Wenn Permafrost voll ist, drücken Sie LB und Y, um die Anzeige aufzubrauchen und zu aktivieren. Verbessert Leviathans Nahkampf für eine Weile durch weitreichende Frostwellen. Oh, das hat ein bisschen. Oh. Wenn wir das nicht auch kaufen, hä? Leicht, nicht so viel. Moderat, ein bisschen mehr. Zahlen. Ich bin ja ein Freund von Zahlen, ja. Weil wir vor kurzem ja erst Path of Exile gespielt haben. Jetzt haben wir da noch was. Da haben wir eine Reliquie. Gewährt für kurze Zeit einen Nahkampfschadenbonus. Da haben wir die Klinge von Dota. Schleudern Sie Ihrem Gegner ein Bifrost-Chakram entgegen. Durch Verbesserungen und das da war, da kriegen wir in kurzer Zeit einen Nahkampfbonus. Das hat halt 2 Minuten Cooldown, der Scheiß. Und kostet mich die Hälfte meiner aktuellen XP. Achso, das haben wir schon. Warte mal, das probieren wir jetzt. Können wir das direkt ausprobieren? Warte mal. Das ist das Ding, gell? Also blocken und. Ich selbst bin, sollte ich mich meinem Bruder stellen. Und danach? Must have mit dem Permafrost. Muss ich nochmal schnell schauen. War schon das da, gell? Nein, wo? Wo? Das da, wenn Permafrost voll ist, drücken Sie LB. Das ist ein Must-have, sagst du? Weißt du was, dann kaufen wir's. Probieren wir's aus. Was ist denn der Permafrost genau? Ist das das da? Es ist lange her, dass ich eine Wahl hatte. Was ist denn der Permafrost eigentlich? Was ist Permafrost? Ich weiß ja nicht einmal, was Permafrost überhaupt ist. Jetzt warte mal, ist das Permafrost? Nein. Nö, wenn Permafrost. Was ist Permafrost? Frostwahn, Flammenlöscher, das ist Permafrost. Führen Sie Nahkampfangriffe in schneller Folge aus, ohne Schaden zu nehmen, um die Leviathan. Ah, jetzt halt. Jetzt halt. Moment mal. Ich muss halt. Wann seh ich denn, wann der Permafrost voll ist? Nach vier Mal oder so, oder? Warte mal. Check's schon. Deswegen ist auch da die Schnur nach unten, dass das zusammengehört, wenn Permafrost voll ist. Führen Sie Nahkampfangriffe. Warte mal. Ja, ich muss ja da Schaden verursachen, ne? Wenn Permafrost voll ist, drücken Sie LB und Y, um die Anzeige aufzubrauchen und zu aktivieren. Verbessert Leviathans Nahkampf für eine Weile durch. Also einfach dann LB und Y. Das ist wieder so eine Scheißkombination, die steht da wieder nirgends, dann denk ich wieder 3 Stunden nicht dran, was das eben ist. Geht nur bei der Schlägerei, denk ich mir schon, ich muss ja Schaden verursachen. So, haben wir jetzt da alles aufgeklappt? Da glüht sein Bimbus noch. Vielleicht soll ich das da nicht liegen lassen, Birger, du Vollidiot. Was haben wir jetzt da? Ja, hätt ich jetzt wieder liegen lassen. Frostflamme, herzlichen Glückwunsch. Können wir das Hacke verbessern. Tipptopp. Tipptopp! Weiter geht's. Wo ist denn der Zwergensepp? Einmal rein ins Vieh. Es ist bitte wie spät? Es ist halt schon wieder 9:45. Leck mich doch am Arsch dann. Wie war denn das? Fan von Zahlen, Söllner zur Richterin. Was heißt denn eine geringe Menge? Fix, auf der Autobahn steht ja 30, 60, 100 und nicht fahren Sie langsamer und 100 Meter weiter noch langsamer. Was? Was, wir können diesen Weg zurück zum Lager nehmen. Ich kann bei den Ranken helfen. Aha, jetzt auf einmal. Zielen Sie. Ach, die. Steck deine Klingen in die leuchtenden Ranken und zünde sie an. Ach, komm weiter, geh, komplizierter kann man's nicht noch machen. Dein Bruder schien offen für deine Rückkehr. Oh, ich bin sicher, ich hätte jetzt gerne mal ein paar Gegner, um das zu testen. Als dass alles wieder so wird, wie es war. Das Problem ist halt bei diesen vielen Kombinationen, und das sind noch nicht einmal recht viel, wenn ich bloß alle 2 bis 4 Wochen das Spiel spiele, hab ich bis dahin wieder alles vergessen. Wenn ich so ein Spiel spiele offstream, dann spiele ich das innerhalb von einem Wochenende durch. Freitag bis Sonntag auf die Nacht. Und dann hast du das alles in der Muscle Memory und dann vergisst du auch diese Kombos nicht einmal. Und die Verantwortung der Das ist so Führung mir zu überlassen. Ich glaab, ihr wisst schon, was ich mein. Steinholz! Ja. Yes. Siegelpfeilestreuung. Schießen Sie x Siegelpfeile auf brennende oder eingefrorene Gegner, um eine Elementarexplosion auszulösen. Probieren wir erstmal das andere. Das wollt ich aa net. Aber wenn wir schon mal dabei sind. Gegner, hinter dir, Kratos! Ich seh keinen. Das ist alles so beschissen bunt. Noch nix. Siegelpfeil hat's geheißen, ja. Ah, ja. Hat net so funktioniert, wie ich es vorgestellt hab. Da war eine Mauer. Was ist denn dein Scheißproblem? Flieg nicht so behindert umeinander, du Mongo! Ah! Wenn's Haki einfach komplett blau leuchtet, dann kann ich die Scheiße aktivieren und dann macht's mehr Damage. Ja, gut. Passt. Kenn ich mich aus. Kenn ich mich aus! So, Kinder, wir schauen aus in 10 Minuten. Machen wir kurz die Raucherpause und dann spielen wir noch eine Stunde. Sagt ihr so dazu? Sein will. Er ist mein Bruder. Er war für mich der wichtigste Mensch. Was sagt der Chat dazu? Habt ihr überhaupt heute schon mal auf den Like-Button gedrückt? Das ist immer das Allerwichtige. Neues Gebiet. Ah, ja, das schon. Ah, nein, wo war's gewesen? So. Ja. Chaos. Mei, man hätt gleich einfach machen können, dass die Freya die Stauen einfach ganz weg tut. Hä? Das hätt man auch machen können. Da muss ich nicht extra jetzt mal auf die scheiß Chaosklingen wechseln, weil die nerven mich sowieso. Was haben wir da? Oh, Zwergenstahl. Zwergenstahl. Solche Pflanzen haben wir vorhin schon gesehen. Frost sollte ihr Gift schnell neutralisieren. Ja, wie soll ich denn das jetzt bewerkstelligen da? Durch das Siegel sollte sie jetzt auch ohne Axt eingefroren bleiben. Ach so, ja, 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 ich verstehe. Sehr gut. Das heißt, ich kann den Frost quasi da versiegeln mit ihr. Versteh schon. Da gibt's was, hundertprozentig gibt's da was. Was soll ich denn? Na, geh weg, ja! Ja, haben wir schon rausgefunden. Aktive Siegel entfernen, indem Sie LT gedrückt halten und... Okay, man kann die Siegel auch wieder entfernen. Zu was denn? Scheiß der Hund drauf. Scheiß der Hund drauf! Meter müssen gemacht werden, Kinder. Also, und nochmal kurz zu der... Achtung, das sind Irrlichter. Starke Manifestationen von Runenmagie. Scheiße, da jetzt mal. Was ist denn jetzt wieder? Was, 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 was? Was ist mit denen? Ah, ja, muss man festsetzen. Okay. Was ist das? Diesen Ort jemals wieder als Zuhause betrachten? Nach allem, was passiert. Was kann das? Ach, das ist bloß so ein geschissenes Siegel von ihr. Okay, bin schon tot. So, was kann das? Haben wir da auch schon irgendwas dafür? Kann das was mit dem Siegel? Wir haben nicht die Ausrüstung dafür. Ne, geht doch nicht. Diese Siegel waren nicht gerade meine Lieblingsmechanik im Spiel. Muss ich jetzt halt ehrlich gesagt auch sagen, weißt du, wie sich das ein bisschen anfühlt, um einmal etwas Negatives über das Spiel zu sagen? Fühlt sich ein bisschen, man hat mit Gewalt versucht, ihr irgendwelche Fähigkeiten wie halt einem Kleinen zum geben oder einem Zwerg oder so, der halt auch Granaten wirft. Und das mit dem Siegel da, das fühlt sich jetzt irgendwie... Moment. Sköll und Hati sind in Vanaheim? Die Riesen haben sie wohl vor Odin gerettet und hergebracht. Sieh nur. Das Licht weckt die schlafenden Wurzeln. Sie strecken sich, um die Sonne zu begrüßen. Wunderschön, oder? Kein Vergleich zu den Schneedecken Midgards, an die ich mich gewöhnen musste. Also das Art-Design und die Umgebungsgrafik ist brutal. Genau wie in meiner Erinnerung. Brutal. Wenigstens ist nicht das ganze Reich den Jägern und Besetzern zum Opfer gefallen. Brutal. Ich schätze, es gibt hier noch etwas, wofür man kämpfen kann. Das man verteidigen muss, auch wenn schon viel Schaden angerichtet wurde. Vielleicht gilt das auch für Freyr. Ich mach jetzt da meinen Vollsprint, damit nix passiert. Was ist das? Was ist das? Hau ab! Was ist mit dir? Versteh's net. Was ist das? Was ist denn jetzt das wieder? Was ist die? Komm mal. Kann man den nicht kaputt machen, oder was ist denn da los? Was ist das? Das weiß ich nicht. Aber es ist definitiv von Riesen gemacht. Hier sind zwei Wölfe zu sehen. Wo sind da zwei Wölfe zu sehen? Vielleicht eine Verbindung zu unseren Freunden am Himmel. Dieses Geheimnis muss noch warten. So viele Geheimnisse. Das mit der Kiste check ich grad net ganz. Oder kann ich da einfach... Du kannst nichts ausrichten, ohne die Mutter zu zerstören. Ein großes, knolliges Ding, nicht zu übersehen. Ja, ja, da ist die Mutter, aber wie zerstör ich die? Das Ding hat auf alle Fälle die Ranken da oben und... Alter, ich... Kratos, ich sehe etwas. Mit Siegel auf Knolle, dann Axt. Was hat jetzt das gebracht? Ah, warte mal. Nein. Oder halt anzünden, oder? Ah, warum vereisen? Macht überhaupt keinen Sinn. Pflanzen gern anzünden. Sein Lebtag lang schon. Jetzt haben wir's. Hab schon verstanden. Hab ich schon verstanden. Haben wir's schon. Weg mit dem Stahlbatzen da. Benutzen Sie Siegelpfeile, um Gegner mit einem Hexenfluch zu belegen und Einherjar-Schilde zu deaktivieren. Meine Siegel können ihre Schilde durchbrechen. Ja, ja, mein Schädel. Brauch ich das Siegel nicht! Über dem reingefotzt ins Mistviech! Ah, was hat's denn? Was haben wir noch? Sie sind jetzt schutzlos! Was ist das mit Hexenflüchen? Belegte Gegner sind anfällig für Elementarangriffe. Linke Seite! Vollidiot! Achtung! Rechte Seite! Shit, jetzt hab ich die Scheiße da hinten gelesen. Verpiss dich, du Mistviech! Dass du ein Vögelchen hast. Was kann ich mit dem Ding da? Was ist denn jetzt wieder? Mist, du. Wie kommt sie da aus der Scheiße aus? Seh ich's richtig? Von hinten! Kommen die da aus den Pflanzen aus? Seh ich das richtig? Oh, tatsächlich. So, nochmal. Du kannst auch zuhauen, wenn du dich wo rüberschwingst. Kann ich? Moment, das muss ich schnell ausprobieren. Ich glaub, ich weiß, was du meinst, das da. Oh, gut. Volldepp. Okay, Birger, was tust denn? Noch wieder da auf. Ja gut, hätt ich auch selber drauf kommen können. Mister Burning Crusade, ich seh schon, Sie haben da vielleicht ein, zwei Stündel mehr in dem Spiel wie ich. Ah, wird schon wieder. Wird schon wieder. Ich muss mir bloß Platz lassen. Halt, stopp, das muss ich kurz erklären. Deswegen hat das so viel Spaß gemacht nach dem ersten Stream. Da haben wir genau an einer Stelle aufgehört, wo einfach ein großes Gebiet war. Es war klar zum Sehen, da geht die Hauptquest weiter. Ich hab aber auch zwei oder drei Nebenquests und Nebenstränge, wo ich hingehen kann, und kann mir einfach jeden Tag einmal eine halbe Stunde hersitzen. Verzeihung, eine halbe Stunde hersitzen und einfach einmal spielen, damit ich die Steuerung eikrieg. Aber das letzte Mal ist halt 2 Monate her. Was willst du von ihm? Eine Entschuldigung wäre ein Anfang. Ich will ihm vergeben. Er hat sich hoffentlich geändert. Er ist alles, was mir bleibt. Vor 2 Minuten hab ich mehr, ja. Das ist ja auch nur in Ordnung. Ist schwer, wenn man sich Es ist dasselbe, wenn ich gescheit daherred beim Path of Exile 2 spielen, obwohl ich 200 Stunden hab und trotzdem keine Ahnung hab. Wie kommen wir jetzt hinüber? Sollst jetzt nicht du meinen, dass ich mein, dass du keine Ahnung hast. Aber Gott, was kann man mit der noch alles tun? Setzen Sie mehrere Siegel ein, um Elemente zu verbinden und schwer zugängliche Stellen zu erreichen. Sie werden größer und leuchten heller, wenn sie miteinander verbunden sind. Meine Siegelpfeile müssten das Feuer über den Fluss bis zum Gestrüpp tragen. Was? Verbindet mir. Ah, Moment, Moment, Moment. Platzieren Sie Siegel auf Flussobjekten und Dornenranken. Sie sind größer und heller, wenn sie verbunden sind. Hä? Ich kann nur maximal drei haben, oder? Bin mir nicht ganz sicher, was er möchte von mir. Da wieder freiwillig, wie es ist. Einfach eine Kette, ja, ja, das denk ich mir grad. Kann ich das Ding ins Wasser schießen? Nein. Warte. Ja, so funktioniert's natürlich nicht. Da komm ich ja nicht hin mit meinen Ketten, ne? Eins. Zwei. Drei. Komm mer da nirgends hin. Was soll ich das machen? Da nicht dahin. Ja. Das nicht funktionieren sollen, dass es jetzt so eine Kettenreaktion auslöst? Vergebung kann mächtig sein. Dann war's. Selbst für die Unwürdigen. Dann war's eine optische Täuschung. Meine Frau Faye Ich hab gemeint, die haben beieinander. Ja, ich hab schon verstanden. Hab ich schon verstanden, ne. Da gibt's schon wieder Schlägerei! Regi, Fettere, Blobel, keine Ahnung, was du laberst, gib mir meine Hacke. Pflanz jetzt mal in dein Gesicht, damit nichts passiert. Da haben wir sonst noch irgendwie Gegner von links! Wo denn? Ich seh keinen, die sind nicht mehr aufgekommen, ich hab da einen Stor. Sind mehr auf da. Benutze einen Schildschlag! Bifröst von hinten! Bifröst von hinten, aber Scheiße, weg da. So, wen hammer noch? Da hammer noch einen. Es weicht jedem Angriff aus! Da schlagen mer zuerst eam. Sehr scheiß wurscht is. Erledigt. Hoppala. Stirb du mal. Stirb du mal. Was is schon wieder? Ja, lächerlich. Ja, lächerlich. Da müsst ich schon mehr einfallen lassen. So, was, eine Giftwolken kann ich da schießen. Warte mal. Auf Y oder auf X? Egal, probieren wir beim nächsten Mal aus. Alles, was mein Ehepartner mich jemals gelehrt hat, ist, dass eine Seele endlos tief Der Bofrost von hinten, der Eismann von vorn. Lockte mich in die Ehe, um mein Heim zu schützen. Von links. Und nahm es sich dann doch. Zerstreute mein Volk in alle Winde. Vielleicht ist es Zeit, eine Grenze zu ziehen. Vielleicht ist es Zeit, Groas Prophezeiung in Erfüllung gehen zu lassen. Ich wünsche mir keinen Krieg, Freya. Kriege sind furchtbar, Kratos. Aber manche Dinge sind sogar noch schlimmer. So, 10 weiß, den wir uns einmal mental auf die Raucherpause vorbereiten, oder was? Wirst du ihn nicht aufhalten. Oh, da schon her. Oh, doch. Und wenn du Ach so, haben wir schon. Ich habe ihn gelehrt, ohne mich zu überleben. Wenn er muss. Soll ich die Kisten nicht eigentlich nicht aufmachen können? Pass auf die Pflanzen auf. Mich mögen sie, aber Fremde eher nicht. Ich verstehe. Ja, leck mich am Arsch mit deiner scheiß Pflanzenscheiße. Der Wahnsinn. Oder ist jetzt da der einzige Unterschied, dass ich... Ich sollt doch die Kisten eigentlich gar nicht aufmachen können, oder nicht? Okay. Ich stelle keine weiteren Fragen, wird schon seine Richtigkeit haben, keine Ahnung. Also die Kisten nicht aufmachen können, bevor ich die Blüten da nicht kaputt mach. Ja, schau her, da haben wir gleich noch mehr rote große Kisten. Rote große Kisten sind immer gut. Die nehmen wir mit. Die nehmen wir mit. Der Cheatbert. Ja, schon ein wenig. So viel geschliffenes Metall. Irgendwas drin? Nö. Doch, 500 Hacksilber. Sollen wir mal mehrere Kisten zusammendreschen? Wenn ich das auch nicht. So, wo müssen wir hin? Da waren wir schon. Das weiß ich noch. Und was hast du jetzt vor, wenn du keinen Krieg planst? Ich weiß es nicht. Aber bei Atreus gehe ich kein Risiko ein. Du solltest schnell überlegen, wenn du nicht willst, dass jemand für dich entscheidet. Jetzt sind wir wieder im Lager zurück. Und jetzt tät ich vorschlagen, machen wir ganz gemütlich, upgraden wir unser Zeug noch. Dann machen wir eine kurze Raucherpause. So bereit es nur geht. 5 Minuten. Aha, sitzen da, schmausend und rauchend. Na? Du bist es wirklich. Du bist endlich wieder bei uns. Ja. Feiern wir. Du holst dir den Thron. Wir fangen neu an. Du und ich gegen die Welt. Ja? Genau so wie früher. Ich Seine Stimme ist schlecht. werde nicht bleiben. Muss ich Mister MRC recht geben, da ist mit Sicherheit die englische besser. Zusammen können wir uns vielleicht alles zurückholen. Ich habe das Meine gerade zurückbekommen. Ich habe noch viel zu tun. Du hast gesehen, was von der Welt übrig ist, ja? Bedeuten wir dir denn wirklich so wenig? Du zweifelst an meiner Loyalität? Vanaheim ließ mich damals im Stich. Führen wir wirklich immer noch diesen alten Streit? Es war meine Pflicht, so viele unserer Leute zu retten wie möglich. Meine Verantwortung. Eine, die du damals nicht ernst nahmst und wie es aussieht, heute auch nicht. Glaubst du, das ist ein Spiel für mich? Ja. Ja, das ist die erste klare Aussage von einer Frau, die ich jemals gehört hab. Wir haben alles an diesen Wahnsinnigen verloren, den du Ehemann nanntest. Die Familie des Mannes zündete mich an. Wie sollte ich deiner Meinung nach bitte reagieren? Wie mein Bruder. Wie der Junge, der mir immer den Rücken freigehalten hat. Und den ich immer unterstützt habe, wie egoistisch er auch war. Ich hatte erwartet, dass du zu mir kommst. Dass egal wie verletzt oder wütend, du mich nicht im Stich lässt, als ich dich so sehr brauchte. Freya, bitte. Ich dachte, du wärst tot. Ich musste ein Leben lang mit meinen letzten bösen Worten zu dir leben. Hast du eine Ahnung, wie das ist? Zu wissen, dass dein Egoismus die wichtigste Person in deinem Leben verletzt hat. Im Stich gelassen. Oh, Freya. Ich trauerte um dich. Ich hab dich so vermisst. And now kiss. Sweet Home Alabama. Aber ich werde mich nicht an eine andere Welt binden, wenn ich endlich frei bin. Doch ich schicke Hilfe. Und ich komme zurück. Versprochen. Gut, das ist im Saarland. Weiß nicht. Ist schon lange nicht mehr dein Zuhause, oder? Tu, was du tun musst. Na gut, na gut, das reicht jetzt. Habt ihr alle nichts Besseres zu tun, als Familienangelegenheiten anzugaffen? Na los, ihr zwei. Ruhe jetzt! Du nicht. Bau mir ein neues Hacki und halt die Fotzen. Brok ist bester Mann. Ich hab ein paar Dinge mit euch zu klären. Erstens, holt euren Ersatzkopf ab. Stimmt, der war gar nicht dabei. Zweitens, ist das da Siegelmagie an deinem Bogen? Die Idee werde ich wohl klauen. Wie wär's dafür mit ein bisschen Schallzauberei als kleine Gegenleistung? Also gut. Und drittens, wenn ihr nicht hierbleiben wollt, sollte ich wohl erwähnen, dass Sindri und ich zufällig eine Absteige für arbeitslose Götter betreiben. Wenn ihr also fertig seid, euch in Midgard den Hintern abzufrieren, kommt vielleicht mal mit Barty da euren alten Kumpel Tyr besuchen. Das ist sehr freundlich, Brok. Vielleicht mache ich das. Schallverstärkt. Freyas Bogen kann jetzt sowohl Schall- als auch Siegelpfeile nutzen. Es sei denn, ich soll erst noch irgendwas reparieren. Also ich sieh jetzt, normalerweise kann das Schallzeug. Willst du unsere neuen Freunde treffen oder gehen wir? Das heißt jetzt, Freya kann das Gleiche wie der Atreus. Versteh ich das richtig? Weil der Atreus hat doch die Schallgeschichten da gehabt. Meinetwegen musst du nicht hetzen. Was ist denn das links? Was ist jetzt da der Unterschied? Ich drück jetzt mal B. Okay, das war wichtig. Axt verbessern, Frostflamme, rein damit. Da dären wir gar nicht lang umeinander. Ich war gebrochen, als er mich fand. Verbesserung von Leviathan-Axt erfolgreich. Werte und Schaden erhöht. Jawohl, easy peasy. Was haben wir da? Griff der. Da sind die Knaufdinger drin. Was brauchen wir noch dafür? Da brauchen wir Hacksilber, um das zu verbessern. Fügt eine Schmetterwelle zum Ende der Axt-RB-Kombo hinzu. Keine Ahnung, was das ist. Betäubungsgriffe gegen Gegner gewähren einen Segen der Abklingzeit. Aa net kriegsentscheidend, glaub ich. Was ist das da alles? Was ist das alles? Hohe Glückschancen auf eine Gabe der Stärke bei jeder Axttötung. Kostet 100. Ach, das kann ich zurückkaufen. Das ist der ganze Schrott, den ich da drin hab, den hab ich gar net ausgerüstet, oder? Knauf der Steinschneiderin. Dann haben wir die Chaosklingen, die können wir auch verbessern. Dann haben wir Chaosflammen. Jawohl, die Story von Sindri und Brock war das erste Mal seit Jahren, wenn nicht Jahrzehnten, bei denen ich Pipi in den Augen gekriegt habe wegen einem Videospiel. Ach, mein armes Herz. Ja, das heißt, Spiele sollen dazu in der Lage sein, dass das passieren kann. Knäufe der Agilen, Wirbelchaos, Ausweichgut. Ach, ich seh grad da, was ich equipped hab. Das haben wir equipped, kostet 2400. Gedrückt halten von Y, um Frosterwachen für die Axt nutzen, erhöht die Abwehr und Widerstand. Und wenn ich das jetzt update, Stärke und Abklingzeit, dann kriegen wir da ein bissel Stärke dazu. Das ist aber nicht 2400 Hacksilber wert. Sag ich dir freiweg, wie es ist. Nicht im Ansatz ist das wert. Bei den Chaosklingen haben wir das Stufe 2 Ding da. Tödliche Obsidian-Griffe brauchen wir nicht. Bis auf mehr Stärke und Runenkraft bei jedem Klingentreffer. Das ist halt einfach nicht wert. Das ist einfach das Geld nicht wert. Da kann ich warten, bis ich einen neuen Knauf find, der von Haus aus, aus dem Stand so stark ist. Schild. Können wir da irgendwas verbessern? Rundschild. Gewährt einen Segen der Abklingzeit beim Unterbrechen von doppelten Angriffen. Und es gibt mehr Abwehr. Aber ob die drei Abwehr auf 121 Abwehr insgesamt das Kraut fett machen, bezweifle ich ganz stark. Hast du nicht noch eine Chaosflamme? Ja, ja, hab ich schon ausgebaut. Hab ich schon ausgebaut, sonst brauchen wir da jetzt, glaub ich, nix. Gut, mir wurde schon langsam langweilig. Stimmt, haben wir da noch Zauber? Set-Bonus, Emblem der Scharfsicht. Erhöht Resistenz gegen Blendung und Benommenheit. Ach, das sind die Dinger fürs Amulett, gell? Set-Bonus, erhöht Kratos Nahkampfschaden. Die bringen ja sowieso nix, weil die Dinger erst zählen, wenn wir drei Stück davon haben. Und, oder wo seh ich denn das? Voraussetzungen. Irgendein Symbol dort, keine Ahnung, das bringt mir eigentlich gar nix. Das können wir auch bleiben lassen dabei noch. Dann haben wir da Accessoire. Und etwas für Freya? Siegelverstärkung. Siegelpfeile verursachen erhöhten Status. Verbesserungen verstärken diesen Effekt. Schallnachbeben. Das ist mein größtes Problem. Ich weiß nicht, was das alles da für ein Scheiß ist. Ich hab keine Ahnung. Was han Accessoires? Was ist das? Da steht nicht dabei, dass ich irgendwas equipped hab. Ich kann bloß irgendwas verbessern. Keine Ahnung, wieso. Was ist das? Hast du einen Wunsch? Ressourcen, überragender Aufstehungsstein. Oder was ist denn da wieder der Unterschied? Dass er deiner ist, ja. Ein magischer Stein, der mit einer großen Menge an Gesundheit wiederbelebt. Drücken Sie im Falle des Ablebens X, damit Ihr Begleiter Sie wiederbelebt, um wieder im Kampf teilnehmen zu können. Es kann jeweils nur ein Aufstehungsstein getragen werden und ein sicherer Aufstehungsstein ist im Besitz. Haben wir. Na gut. Keine Erstattung. So, was ist das da? Y. Ich mag bloß schnell sehen, was das ist. Und dann machen wir kurz ein Päuschen. Also, ich bin das Flussdelta so oft rauf und runter gefahren. Was tut er denn jetzt da? Als Odins Armee in die Stadt kam, war ich schneller weg als ein Tatzelwurm mit brennendem Schwanz. Ich war so geschockt, dass ich ein paar unersetzliche Dinge dort ließ. Was für unersetzliche Dinge? Also, eigentlich nur Ist das eine Nebenquest? Eine Kugel. Ich wäre euch sehr dankbar, wenn ihr sie findet. Was ist das? Und wenn ihr auf eins meiner alten, wunderbar verrosteten Rüstungsteile stoßt, dann bastle ich aus den Trümmern etwas ganz Besonderes für euch. Klingt nach. Was ist das für eine Kugel? Bringt sie einfach her und ich werde vor Glück jauchzen. Blaue Symbole sind Nebenquests. Ah ja. Oh, und denkt dran, nach meiner alten Rüstung Ausschau zu halten. Ich repariere sie. Sag ich dir, wie es ist, die Sachen machen wir mir offstream. Was? Und irgendjemand hat jetzt noch schnell geschaut, ich soll bei der Rüstung schauen. Amulett. Was für eine Art Kugel wir überhaupt suchen. Jetzt kann ich aber sowieso nimmer zur Schmiede hin, wenn ich das richtig seh. Seh ich das richtig? Ja. Haben wir da noch schnell her. Gefallen, geheimnisvolle Kugel, da die neun Welten. Wir haben da auch noch Nach Niflheim reisen, Odins Raben töten. Ja gut, die scheiß Raben, Alter, die 48 Raben sin in der ganzen Welt verteilt wahrscheinlich. Aus Feuer geboren. Verschlossene Draugarlöcher. Ich weiß net, wo kann ich das verfolgen irgendwie? Warte. Da is anscheinend irgendwas. Da muss ich halt wieder zurück dann her und muss mich dann in Ruhe drum kümmern. Aber so dän mer mir nur der Hauptquest noch. So, Freunde der Sonne, jetzt machen mer mal kurz 5 Minuten Pause. Holt euch was zum Trinken, raucht eine, geht's zum Pissen. Was dän mer mir dabei? Mir dän mer dabei, was dän mer dabei? Dän mer irgendein Video eini. Dän mer gut so jetzt eini. Was dän mer für Video eini? Ich druck jetzt da einfach mal irgendein How to. Ich schreib jetzt da einfach Birger How to. Das Erste, was kommt, ist tatsächlich How to Schleudern. Das, glaub ich, haben wir aber schon mal da gehabt. Was haben wir da noch? Haben wir How to Winter, How to, oh, das ist auch ein gutes, das ist ein gutes. Was wir schon lange nicht mehr gehabt haben, How to Weihnachten haben wir schon lange nicht mehr gehabt. How to Winter ist zu kurz. Oh, die gute alte How to Weißwürscht. Was haben wir für ein Schönes? Haben wir da ein Schönes? Ah, das passt gut. Das passt gut. Aber Problem ist, muss ich im Spiel noch schnell speichern. Machen wir so. Da hab ich heut schon mal gespeichert, um zu schauen, ob's schon funktioniert. Ich muss das Spiel zumachen. Leider Gottes. Weil sonst das Video ruckelt. Frag mich nicht, warum. Frag mich nicht, warum. Machen wir kurz so. Dann machen wir so. Dann machen wir so. Ja, grüß Gott beinand. Und ich mute mich. Ich komme dann wieder. Habe die Ehre! Ich bin's, der Birger. Seit der Zeit mach ich in meine Livestreams immer wieder mal so zwei Noob-Minuten, in denen ich ganz grundlegende Begriffe und Abkürzungen in Spiele erklär, die für mich und sicher für einige von euch selbstverständlich sind. Wir haben aber nicht alle als Pro-Gamer auf die Welt gekommen, außer ich natürlich. Und darum heißt's heut How to Zocken. Kack-Noob-Edition! Und anfangen dän mer ganz vorn mit Phase 1. Das Gaming-Begrifflichkeiten-ABC. Start bei A wie APM. Actions per Minute. Sagt, wie viele Aktionen du in der Minute machst. Ist in Strategiespiele interessant wie Warcraft oder StarCraft zum Beispiel. Und wenn du meinst, du bist brutal mit deinen 100 APM, also circa ein bis zwei Klicks und Befehle in der Sekunde, dann kommt von irgendwo ein Koreaner. Nani? Und nimmt dir auf Lebenszeit deine Motivation, ein Strategiespiel zum Spielen. B. Für B gibt's nix Wichtigs, aber wenn dein russischer Mate „Rush B, блять“ schreit, dann lässt du gefälligst alles liegen und stehen und rusht verdammt nochmal B! C wie Cheater, der Abschaum des Gamer-Daseins. Wenn sich dein Pipperl so weit nach innen verzogen hat, als daatst nackert in Sibirien beim Eisfischen stehen. Cheater versauen uns bald so gut wie jeden Shooter mit Aimbots und Wallhacks. Mit einem Aimbot, der für die automatisch auf den Kopf zielt, oder einem Wallhack, mit dem du deine Gegner durch die Wänd zeckst. Weißt du, was wir früher mit denen da haben? D wie DPS, Damage per Second, zu Deutsch Schaden pro Sekunde. Der digitale Schwanzvergleich, wer in der Gruppe am meisten Schaden macht. E wie Emotes, sind Gesten. Gibt einige Spiele, in denen du zum Beispiel /wave oder /dance eingibst und dann winkt oder tanzt dein Charakter. Sehr nützlich. F wie Flamen, fluchen oder beleidigen. Du lernst zum Beispiel in deinem ersten League of Legends Spiel nach 2 Minuten, dass der Dark Shadow 2010 und eigentlich auch der Rest der ganzen Community dei Mam gevögelt hat und gern dein 11-jähriger Pap sein möcht. G für Abkürzungen wie GG, Good Game, oder GJ, Good Job. Gibt auch positive Leute, so ist's nicht. Wer Anstand hat, schreibt selbst, wenn er verloren hat, am Ende von einem Spiel GG, Good Game. Wenn's geistig zurückgeblieben bist und Dark Shadow 2010 heißt, schreibst GG, Easy Noob und gibst ihm ein /dance. H wie Headshot, Kopfschuss. Kennst die Tipps, die in die Ladebildschirme oft stehen? Ziel auf den Kopf deines Gegners, um ihn schneller auszuschalten. Wow, immer wenn ich das lese, heiß ich auf einmal Shroud und mach vier Kills in der Sekunde. Enemy down. I wie Ingame-Shop. Das Krebsgeschwür für jedes Spiel auf dieser Welt. A zusätzlicher Shop, wo sich klein Kevin mit der Kreditkorten von der Mam zusätzliche Sachen kaufen kann, mit denen er die dann wegrasiert, weil er sonst nix kann und sich dann gfreit, als dät ihm das erste Hoor am Beidel wachsen. Auf die Spitze hat das EA mit FIFA Ultimate Team drin. Wer für die Scheiße Johr für Johr Geld ausgibt, dem gheert das Gamepad so tief in die Fotzen gschoben, bis er 14 Tag bloß noch A, B, Kreis und Dreieck-Buttons scheißt. J wie Joystick. Das Gamepad der Vergangenheit. Außer bei dene Leit, die nur Flugsimulatoren spulen und zum Beispiel 14 Stunden in Echtzeit von Minge nach New York fliegen. Naja, jedem das seine. K wie Coop, Couch und Online-Coop. Bedeit, man spielt kooperativ miteinand. Wie oft haben wir unsere Spätzeln bei Mario Party oder GoldenEye en Controller umgedroschen, weil irgendwer immer im Splitscreen schaut, wo man is. Ja, aber Not macht erfinderisch. L wie Loot, bedeit Beute. Items und Gegenstände im Spiel, die deine Gegner droppen, fallen lassen, wennst das umhaust oder aus ner Kisten lootest. Aber die viel wichtigere Frage, die ich mir stell, is, wenn ich en Organspendeausweis hab, drop ich dann eigentlich Loot, wenn ich stirb? M wie Mobile Games. Das Einzige, was schlimmer is als Leit, die sich selber Gamer nennen, weil se am Tag 10 Minuten Candy Crush beim Scheißen spielen, is Werbung in und für Mobile Games. 99% can't beat this game. Ach, halt doch dei Fotzen. N wie Noob. Die Abkürzung für Newbie. Neuling. Der Urvater der Beleidigungen in Online-Spiele. Wird aa gern umdreht Boon gschrieben. Steigerung davon is der allseits bekannte Kacknoob oder Kackboon. O wie OP. Overpowered. So bezeichnet man Spielmechaniken oder Items, die einfach zu stark, also overpowered sind. Das lernst spätestens, wenn dir der klein Kevin mit seiner Hoppla, Mikrofon, ich muted. Ja, bin schon wieder da. Bin wieder da. Ton wo? Bin schon da. Moment. Das, was wir auch schon lang nimmer gemacht haben. Köstlich. So, wo waren wir stehen geblieben? Sachen aufwerten. Das nächste Video muss heißen How to Mute. Ne, How to Unmute. Ja. Ja, ein bisschen geht schon noch. Ja, bis um 11 spielen wir auf alle Fälle noch. So, jetzt kann ich auf einmal doch wieder da umeinander schmieden. Gerne, hab geöffnet. Rüstung. Brustrüstung. Wieso haben wir denn Lundras zerbrochener Kürass brauchen wir da. Den können wir nicht einfach so bauen. Verdammt nochmal, gib doch mal die Werte. Ah, das ist aber eh, da verlieren wir so viel Vitalität, ein Drittel. Oder die Hälfte. Spirituelle Schulterstücke. Aber gewinnen wir halt einen Haufen Glück. Nein, das ist nix. Das ist nichts für mich. Was haben wir da? Da verlieren wir so viel Vitalität. Was ist, nein, das ist nix. Was, pass auf. Stellen wir mal was her. Hacksilber, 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 Accessoire, Bestiengebein, Bestiengebein, Bestienfetzen, einfach herstellen. Aber was kann denn der Runenstein dann? Ich stell jetzt einfach mal irgendwas her da. Das stellen wir her. Nahkampf, die von Schall betroffen sind, bla, der erste Runenpfeil aus einem vollen Köcher fügt wesentlich mehr Schaden zu. Das hört sich doch gut an. Ein einfaches Schmuckstück, das die Wiedergeburt symbolisiert. Hab ich das Ding jetzt oder ist das? Ich versteh's nicht. Großer? Soll's was Besonderes sein? Entmarkieren wir auch schnell. Das entmarkieren wir auch schnell. Komm wieder, wenn du mehr Zeug brauchst. Ist für deine Mates. Warte mal. Man kann doch da irgendwo zwischen den Mates hin und her schalten, oder nicht? Kann man da nicht irgendwo? Du brauchst eh die Rüstung aus der Nebenquest für Lundras Rüstung. Denk ich mir schon, dass das die Nebenquest-Geschichte ist. Irgendwo kann ich doch auch meine Mates skillen. Ich hab da jetzt, ich seh ja auch oben, XP vom Kratos 7700 und von der Freya 206. LT, RT im Menü. welchem? Tu ich da ja schon. Geht grad nicht, weil Freya noch nicht offiziell deinem Team beigetreten ist. Schwabbelnugget. Ja, okay. Gut. Dann, glaub ich, geht's da weiter. Ich erinnere mich, wo ein Tor sein müsste. Sie ist noch nicht offiziell beigetreten. Ihr scheint ja gut miteinander auszukommen bei eurer Mission. Darf ich hoffen, dass diese Allianz doch von längerer Dauer ist? Erst später. Wir haben wohl einen gemeinsamen Feind. Kratos. Vielleicht glaubst du nicht, dass Ragnarök unabwendbar ist. Aber du bist klug genug, um Odin als Bedrohung zu sehen. Egal was kommt, wir überleben am ehesten, wenn wir zusammenarbeiten. Stimmst du mir zu? Das tue ich. Das tue ich. Und was Brocks Angebot angeht: Du kannst dir vorstellen, mit deinen früheren Feinden unter einem Dach zu leben? Mal wieder ein Hauptstory-Abschnitt gemacht. Verlockt dich das nicht mehr zu fürchterlicher Rache? Nicht an euch. Keinem. Das wollt ich grad, halt, stopp, weil ich schon wieder die ganze Zeit labern. Das wollt ich grad sagen, mit 206 Erfahrung auf der Freya werd ich wahrscheinlich auch nicht recht viel anfangen können. Aber jetzt haben wir ja was gekriegt. Freya schließt sich Kratos an. Durch Freyas Bündnis werden neue Kampfausrüstung und ein einzigartiger Fertigkeitsbaum freigeschaltet. Ihre Schall- und Siegelpfeile eröffnen neue Möglichkeiten in Schlachten und Rätseln. Ich hätt mir alles sparen können. So. Schwert Beschwörung. Was? Freya nutzt ihre Affinität zur Magie. Freyas Runenbeschwörungen bieten wichtige Unterstützung im Kampf und können durch Halten von X aktiviert werden. Und das Schwert: Drücken Sie LT oder RT, um den Reiter Rüstung aufzurufen. Da kann man Freyas Rüstung und Accessoires ausbilden. Hat's die Accessoires automatisch an? Versteh ich, die muss man nicht equippen. Das sind ja, was weiß ich, so Anhänger oder Ringe oder was auch immer. Und dann, ah, jetzt seit Freya. Was kann die so? Gekauft. Freya kann Ranken aus dem Boden wachsen lassen, die Gegner an Ort und Stelle festbinden. Macht's das von selber oder muss ich das mit X machen? Freyas Ranken binden Gegner länger am Boden fest. Freya kann Ranken beschwören, die einen liegenden Gegner packen und eine Giftwolke freisetzen. Bogenschießen. Runenpfeile verursachen erhöhten Statusschaden. Da kann man schön stunnen, das hat mit dem Atreus auch gut funktioniert. Von Freyas Siegelpfeilen ausgelöste Hexenfluch-Explosionen besitzen einen größeren Wirkungsbereich. Also Schallexplosionen besitzen einen größeren Wirkungsbereich. Und was haben wir da? Walküre. Freya nimmt ihre Walkürenform an, um Gegner aufzuschlitzen. Das hört sich doch verdammt gut an. Und da haben wir: Freya kämpft aggressiver auf dem Schlachtfeld, pariert öfter und stürzt sich häufiger auf Gegner. Das hört sich doch sehr schön passiv an, da muss ich nicht viel tun dafür. Und das da hört sich auch ganz geil an eigentlich. Freya nimmt ihre Walkürenform an, um Gegner aufzuschlitzen. Nehmen wir auch gleich mit. Und Bogenschützen, Runenpfeile verursachen erhöhten Statusschaden. Das haben wir auch noch rein und dann haben wir eh nix mehr. Hexen, Schallexplosion, das lassen wir mal noch, bis ich rausgefunden hab, was das genau ist. So, können wir für den Kratos noch irgendwas freischalten? Weiß nicht. Also mit dem Ausweichen, das gefällt mir sowieso generell überhaupt nicht, aber wir haben ja eine Stufe 4 Axt mittlerweile. Halten Sie Y beim Sprinten gedrückt, um schnell Frosterwachen zu aktivieren. Das können wir mal mitnehmen, da die Vorschlag. Werd ich mir sowieso nicht merken können, aber egal. Was haben wir da noch? Wechseln Sie die Kampfhaltung. Die Pause gefällt mir nicht. Ein schwerer Angriff, der als Abschluss nach einer Combo aus leichten Angriffen ausgeführt wird. Drücken Sie zum Ausführen dreimal Zuhauen und RT, richtet hohen Schaden an und Frost. Das nehmen wir mit. Das hört sich gut an. Das tue ich nämlich auch permanent. Also wirklich permanent. Ja gut. Rüstung. Schauen wir uns Freyas Rüstung an. Was haben wir da? Oh, das scheint mir nur optisch zu sein, hä? Ja, dann lassen wir den Standard. Und Accessoires. Ah, da kann ich jetzt. Die Verwendung eines Heilungs- oder Rage-Steins ersetzt einen Runenpfeil. Nahkampfangriffe auf Gegner, die von Schall betroffen sind, fügen erheblich mehr Betäubung zu. Was ist denn das alles? Ach, die Runen, die wir mir herstellen können, han für sie, nicht für mich. Jetzt haben wir beieinander. Okay. Was nehmen wir da? Schallpfeile verursachen erheblich erhöhten Status. Das haben wir schon einmal geskillt, das tun wir gleich rein. Der erste Runenpfeil aus seinem vollen Köcher. Ach, das sind die Dinger, die wir gebaut haben. Ja, rein damit. Rein damit. Nahkampfangriffe auf Gegner, die von Schall betroffen sind, erhöhen mehr Betäubung. Betäubung, Betäubung ist gut. Kann man schön executen. Ja, kimm schon langsam dahinter. Kimm schon langsam dahinter. Werd schon passen. Weiter geht's. Der Pfad. Wenn bereit, zu Sindri zurückkehren. Ah, der Sindri is ja der andere Bruder. Oh, eins nach dem anderen, Kinder. Eins nach dem anderen. Ika, die hab ich aa übersehen. Danke dir für dein Resub. Also, wenn ich das im Loop laufen lass, is 1 Stund plus 1 Stund plus, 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 and so on. Was? Das ist leider Gottes 42 Minuten her, da weiß ich nimmer, um was es gegangen ist. Dieses Schloss ist anders als die, die du kennst. Du brauchst dafür einen Zauber für deinen Meißel. Wie kann ich jetzt, da macht's diese komischen pinken Wellen. Ich hab euch vorher übrigens schon gelesen, wenn man öfter auf die gleiche Stelle schießt, wird's größer. Aber wie kann ich jetzt sie durch die Schallpfeile schießen lassen? Ah, das muss ich jetzt schnell auf die Seiten gehen. Seht ihr nicht, das Ding da, dann han diese Siegel aktiv und wenn ich nach oben druck, han Schallpfeile aktiv. Seh ich das richtig? Ja, und was ist das links daneben? Weiß ich nicht. So, jetzt hab ich natürlich keine Sekunde wieder aufgepasst, was ich mit dem da tun muss. Kann ich nix, einfach interagieren damit, ja gut. Okay, bin schon da. Brina. Brina. Los, meißle den Buchstaben. Ach, das muss ich jetzt machen, oder? Sina. Es ist eine Zauberformel. Ich spreche sie. Sina. Die Alben in Freyrs Lager erwähnten ein Tor wie dieses in Alfheim. Sie erzählten von einem Lichtalbenheiligtum jenseits des Ödlands. Eine Reise nach Alfheim? Ich wollt grad sagen, da hat's doch noch was gegeben. Da muss ich umschalten. Oh, das. Umschalterei zwischen 25.000 Waffenkombos und so weiter ist ein bisschen. Setze die Kammer am besten in die Mitte des HUDs. Funktioniert nicht, weil ich auf der rechten Seite abgeschlossen bin. Ist wurscht, das da hinten, das ist für euch eh nicht wichtig. Auf der rechten Seite, ob ich jetzt wieder, ihr seht ja dann sowieso, ob ich mit grüne Sachen schieß oder mit lila Sachen schieß. Muss gelangen. Muss gelangen! Aber jetzt sag, jetzt will ich zum Bodeln. Das Boot sollte uns hinbringen, wenn wir die Ranken beseitigen. So, das heißt, das Ding hinschießen. Da her schießen. Da her schießen. Ein umgestürzter Baumstamm im Fluss. Dann noch das. Das ist jetzt so ein kleines Tutorial, nehme ich an, weil wir das erste Mal Freya freigeschaltet haben, damit man kapiert, was zum tun ist. Ich hoff, dass man das nicht oft tun muss, weil ganz ehrlich, das finde ich einfach nur lästig. Das ist jetzt keine sonderlich großartige Gameplay-Mechanik, muss ich ganz ehrlich sagen. Jetzt in einer Besenkammer. Aber er wird schon wieder. Wie hast du ihn gefunden? Größtenteils dadurch, dass Atreus Zugriff auf die Prophezeiungen erlangt hat, die den Riesen vorbehalten waren. Wir haben selbst erst davon erfahren, als Thor und Odin kamen. Zu deinem Haus? Steht es noch? Gerade so. Aber die ganze Gewalt war wohl nur zur Ablenkung, damit Odin allein mit Atreus sprechen konnte. Odin war allein mit deinem Sohn? Weißt du, worüber sie sprachen? Ja. Odin hat ihn nach Asgard eingeladen, um ihm zu helfen, Antworten zu finden. Die Antworten, für die er sich ins Schicksal stürmt. Das ist beunruhigend. Also, wenn du bereit bist, mit ihm zu sprechen, das mystische Tor liegt vor uns. Falls nicht, könntest du mir bei ein paar unerledigten Dingen flussaufwärts helfen. Oder wir untersuchen das Albenheiligtum in der Wüste Alfheims. Ach so. Um uns weiter umzusehen, müssen wir den Stamm aus dem Fluss entfernen. Mystisches Tor. Gistige Kiste. Zwergenstahl. So, jetzt pass mal auf. Bleiben wir mal auf X oben. Was tut denn sich, wenn ich auf X oben bleib? Ach, das ist das Symbol daneben. Ich verstehe, das hat natürlich Cooldown. Die Frage, wie lang hat das Cooldown? Oder ewig Cooldown? Da hab ich nicht gesehen, was das genau tut. Nein, ist ja wurscht. Was ist das da? Was ist das? Das Wappen von Skirnir. Leider nicht so schlau, wie er dachte. Haben wir da schon rausgefunden, was das ist? Nö. Hilf erst Freya, kriegst was Cooles. Du meinst das da? Mach ich offstream. So, ja, was is? Mach ich offstream. Gut, wir können jetzt den Fluss erkunden. Damit ich was zum Tor hab offstream. Net, dass mer uns wieder festfahren und ich nix tor kann. Schauen mer, dass mer in der Main Story so weit kommen, wie's geht. Und ich bin ehrlich gesagt ganz dankbar drum. Ah ja, schön. Übrigens, zu dem Schmatz von vorher. So von wegen, wie weit dass mer sind und so. Und manche Leute haben da 50 Stunden gebraucht und so weiter. Ich hab's eh schon ein paar Mal erklärt, wie ich das mach, dass ich weiß, wie weit ich ungefähr bin. So plus minus 5 bis 10 Prozent. Es gibt kommentarlose Playthroughs auf YouTube. Ja? Den mach ich auf und dann scroll ich so lang viere, bis ich ein Beutel seh, das ich kenn. Und dann schau ich mir das an. Ich schau natürlich net weiter, ich war ja Vollidiot, ich spoiler mir ja net selber das Spiel. Und dann seh ich ganz einfach an der Timeline unten, in Prozent sprichwörtlich, wie weit mer sind. Und kann ungefähr einschätzen, wie lang mer noch brauchen. Ich denk, dass mer nach diesem Abschnitt jetzt ungefähr bei der Hälfte sind. Kurz davor. Hauptstory. Nicht neben, nur Hauptstory, sonst nix. Ich habe Bedenken, wann du dich wieder frei bewegen kannst in der Story. Verdammt. Tipp für dich, die Kisten mit den drei Runen geben immer Leben und Rage. Oh, dauerhaft, oder wie? Verdammt. Saufst du da an Pepper? Jesse, na selbstverständlich. Das beste Getränk auf diesem Planeten. Ja, ich hab da nämlich überall. Jetzt ist die Frage. Wenn jetzt ich da der Hauptquest folg, ich hab da Nebenquests, ich hab da, oder da komm ich noch net hin wahrscheinlich, oder? Ich hab da Nebenquests, ich hab da Nebenquests und ich kann mich nicht umeinander bewegen. Wenn ich da jetzt einigeh, weiß jemand, ob mer mir da in der nächsten halben Stunde ungefähr wieder an eine Stelle kommen, wo ich mich frei umeinander porten kann? Hauptquest dauert wieder. Dann machen mer's folgendermaßen. Der Progress der Hauptquest ist vorerst abgeschlossen. Dann machen mer mir diese Nebenquest und je nachdem, wie lang das die dauert, eventuell noch eine. Aber eine halbe Stunde möcht ich schon noch einspielen. Dann hilft's net. Dann hilft's net. Weil sonst hab ich offstream wieder überhaupt nix zum Tor und das ist ein totaler Scheiß. So, wie war das da? Kann man zusammenfahren für Hacksilber, gell? Wo müssen wir überhaupt hin? Jetzt pass Obacht. Damit ich mich gleich einmal auskenn. Der Pfad Gefallen. Alter, was weiß denn ich? Tu mal, hoppala, tu mal Karte her. Ist das mystische Tor? Nö. Wo müssen wir denn da? Wird das net angezeigt, wo wir die Nebenquest haben, oder was? Da haben wir das Lager. Was ist das da? Das ist früheres Lager. Die Lunder-Quest ist net so lang. Das, was wir mir da jetzt machen, die hat uns ja gebeten, da durch zum Fahren, oder? Da haben zwei legendäre Truhen, zweimal Wissen zum Finden und was weiß ich was alles. Ja, die Hauptstory hätt jetzt, mein ich, schon deutlich länger als eine halbe Stunde gedauert. Ja, hat's auch in der Vergangenheit immer. Ich fahr jetzt einfach mal da hinten, keine Ahnung. Erkunden wir halt den Bums. Das ist ja auch der Sinn von dieser ganzen Gaudi. Fahren wir halt einfach mal da her, schauen wir, was das ist. Was ist das da, ist schon mal die erste Frage. Kommt man nur von der anderen Seite hin. Schauen wir mal. Oh, da haben diese komischen Teile da an der Wand, da kann ich noch nix tun, oder? Da werde ich noch nix. Wir haben nicht die Ausrüstung dafür. Dann gehen wir in die andere Richtung. Exploration FTW. Das ist was, das tu ich normalerweise in Spielen fast nie. Außer es liegt auf dem Weg. So, was war das gleich wieder? Yggdrasils Abklingzeit-Tau. Ein Trank aus dem Tau des Weltenbaums bewirkt dauerhafte Vorteile. Abklingzeit dauerhaft um 2 erhöht. Ist jetzt die schon erhöht oder muss ich das Ding erst Was hast du noch zu erledigen? consumen? Ich habe etwas zurückgelassen. Bei den Fällen. Wo du geheiratet hast. Warum willst du dorthin zurückkehren? Um von den Fesseln meiner Ehe frei zu sein. Und von Asgard. Ich glaube, das bist du schon seit langem. Mach die Freya-Quest, kriegst was Starkes für Freya. Haben wir schon unterwegs. Ich hoff, das ist die Quest da. Ah ja, haben wir sie schon. Gefallen. Freyas fehlender Frieden begonnen. Das machen wir. Das hört sich doch gut an. Das hört sich doch gut an. Weiß ich nicht, Helga aus Avatar. Hoppala. Jetzt halt verfolgen. Nice. 400 Meter umeinander paddeln. Ich glaub, dass du spinnst. Bruder, wie groß ist denn das Gebiet da schon wieder? Kriegst du einen Vogel. Mein Volk besiedelte Da ist ein Vogel, da ist ein Odins Rabe. Und die können wir uns auch sparen, weil die finde ich sowieso niemals. Was weiß ich, wie viel dass ich da schon auslassen habe, ich muss gar nicht wissen. Warte mal, haben wir Karten schon aufdeckt? Auch nicht wirklich. Haben wir da zum Kompass hinzu? Oh, lecker, da geht's ja ewig. Nicht verwandt. Da wollen wir hin. Verfolgen zum Tagebuch. Lunda. Ach, das ist die Lunda-Quest. Die Kugel finden. Okay, ja gut. Paddeln wir einfach einmal dahin. Lassen wir uns nicht noch mehr ablenken. Da sind ein paar Bäse draußen. Hab schon gesehen. Paddeln wir jetzt einfach in die Richtung. Das ist nicht die richtige Richtung. Ich nehme mal an, in die Höhle hinein. War da nicht auch irgendwas, wenn's da so komisch... Ah, genau, dann kreuz ich ins Wasser ein und halt das Zeug raus. Ja, was weiß ich, wo's da hingeht, bist du. Und das mein ich, das tät ich mir eben nach solche Streams, wenn wir am Freitag God of War weiterspielen, an Freitagen auch in Zukunft, eben dann kurz. Astrids Garten. Die Wildnis hat ihn zurückerobert. Er war einst wunderschön. Ja, da ist eine legendäre Kisten. Das tät ich halt dann selber in Ruhe erkunden. Das bringt uns halt nicht. Kann man von da eigentlich schießen? Nicht, gell? Wie sammelt man dann da die Viecher ein? Und wo zum Fick sind wir denn? Wo? Ah, bei den Fällen, hat's gesagt. Wasserfälle. Wir sind nah dran. Wir sind nah dran. Dort vorne sollte ein Tor sein. Arbeite dran. Ja, Ringmond. Das ist mal ein Tor. Schätze, du weißt nicht, wie wir durchkommen. Das Pilgertor. Ich kann es öffnen. Wir brauchen nur einen guten Überblick. Wo soll jetzt ich den Überblick herzaubern, gute Frau? Warte mal. Map! Wieso ist denn das da nicht aufdeckt, wo ich umeinander fahr? Lunda-Quest war halt kürzer, ne, muss gar nicht so kurz sein. Mei, wenn wir jetzt da noch eine Dreiviertelstunde hinsperren, ist auch wurscht. Freya, ich wollte dich schon immer mal etwas fragen. Ich bin mir nicht ganz sicher, wo wir hin müssen. Was hat Hrimthur dir eigentlich zugeflüstert? Wer? Probier's jetzt mal andersrum. Hrimthur, der Sohn von Thamur, dem Steinmetz, der sich verkleidete und die Mauer von Asgard baute. Dann legen wir doch da mal an, das ist ziemlich in der Nähe. Bin ich da richtig? Kann mir das irgendjemand sagen? Das tät mir eigentlich schon gelangen. Oh. Achtung! Über dir! Alter, wie viel halten denn die aus? Das ist besoffen, oder? Nachtmahr, links von dir! Mistviecher gestanden, ey. So, wir haben doch irgendwas freigeschaltet beim Sprinten. Ich denke schon, jetzt sollte auch der Fog of War auf der Map weg sein. Nochmal. Ja, ist er tatsächlich. Und es schaut mir auch so, als wär da eine Landverbindung dahinter irgendwie. Und da ist dieses Tor, vielleicht müssen wir uns irgendwie da aufkämpfen oder so. Deswegen hab ich mir gedacht, gehen wir mal da auf. Schauen wir mal. Normalerweise sind dann da auch immer irgendwelche Rätsel. Bringt mir das eigentlich irgendwas? Nein, das kann ich bloß auf Gegner runterfallen lassen, gell? Haben wir was gefunden? Specksilber. Hinten schaut mir an, als wär irgendwas. Also kann ich da jetzt nicht umspringen? Ah. Schleiche dich. Wieder was mit Runen. Dann hätten wir auch anders rundum. Was für eine Torheit. Meine Seele kann nicht ruhen, bis Sie es tun. Gunhild! Gunhild. Was ist los? Ich starb. Und ihr werdet mir helfen. Natürlich, Gunhild. Doch zu welchem Zweck? Als die Einherjar kamen, mussten wir uns irgendwie wehren. Mein Vorschlag war Seidr-Magie. Ich verstehe deine Verzweiflung, aber das war töricht. Eindeutig. Ich hatte das Glück, getötet zu werden, bevor mein Geist verdarb. So wie ihrer. Ihr müsst sie befreien. Natürlich. Seidr-Magie ist so schonungslos. Bewusstsein für die Toten. Eine Qual für diese armen Fühlt sich doch net so hundertprozentig. Dann schenken wir ihnen den Tod. Fühlt sich doch irgendwie net so an, als wär da. Ah, Moment mal. Moment mal. Ich frage mich, wie wir da hochkommen. Ja, ich hab's schon. Geht nicht. Nicht, wenn die Ranken im Weg sind. Kenne ich da mit die Chaosklingen da so auffi? Da nichts. Komm her. Und da nirgendswo. Wie soll ich denn jetzt da das Ding bauen? Da dät ich hinkommen. Wie soll ich denn jetzt da das, man kann ja net steiler nach oben schauen. Das ist ja schon wieder was. Von hier unten kommen wir wohl nicht ran. Ja, wie kommen wir weiter auffi? Und vor allem, wo han diese Runendinger da? Da kommt man irgendwie mit irgendwas weiter auffi. Und diese komischen Dinger da, was ist denn eigentlich die? Was ist denn eigentlich das da? Was ist denn das da? Das ist eine kreislige Rätselmechanik, ja, ich merk schon. Ich merk schon, die macht wirklich mittelmäßig viel Spaß, muss ich ganz ehrlich sagen. Kann ich das mit denen auch hauen? Nö. Da war was drin. Hab's genau gesehen. So. Das da. Was sind das für gelbe Dinger? Die sind so auffällig. Und es zeigt mir ja das Lila. Ah, vereisen, net verbrennen. Bringt mir das auch irgendwas? Bringt mir das irgendwas? Ah, Rohleder-Komponenten, ja, das ist mir eigentlich auch alles scheißwurscht jetzt grad. Ich möcht in das scheiß Tor hinein. Die verfolgt die bis ins Endgame, die Mechanik. Oh. Oh, nee. Nee. So, die Frage ist, ist das zu lösen mit aktuellem Stand? Zeig für Rüstungen ist aber wichtig, ja, das ist ja das Problem. Ist das irgendwie zu lösen? Komm ich da irgendwo auf, ey? Komm ich net ansatzweis da irgendwo mit die Klingen hin? Wenn ich steil genug schauen kann. Da hab ich auch lang gebraucht. Für das Ding da. Probieren wir's mal andersrum. Probieren wir mal, gehen wir mal da rundum. Schauen wir, was da los ist. Vogel! So nämlich schon eher. So nämlich schon eher, Freunde der Sonne. Mit da irgendwo. Ah ja. Wird halt net gelangen, hä? Das hat wohl geklappt. Easy. Kiste gekiste. Was haben wir da? Ach, dann kann ich wieder aufziehen. Okay, das auch. Zurück aus. Schauen wir, was da noch gibt. Was haben wir da? Ja, ganz toll. Mei, dieses scheiß Giftpflanzenkacke. Nervt ja fast gar net. Ja, gut, müssen wir durch. Ein Rüstungsteil, das Lunda gehört. Leider beschädigt, aber ein schönes Stück. Warum liegt es dann hier? Misstraust du ihr, Bruder? Was kann das? Wenn ihre Kugel so wichtig ist, Schaut mir nach einer Brücke. hätte sie sie nicht zurückgelassen. Was haben wir da? Ist da hinten unser Boot? Was ist da? Jetzt komm ich wahrscheinlich nimmer zurück, oder? Da ist der Brok! Oder ein Außenposten! Was ist das? Hab ich aa schon a paar Mal gesehen, das is bloß so a Runenzeig, oder? Irgendwas Aufschlussreiches? Neue Wissensmarkierung. Hab ich da hinten was gesehen? Ach, die kleine Kackviecher wieder, ne? Ah, geschafft. Ich weiß net, was ma geschafft haben, aber irgendwas. Da haben ma was. Es is nur, also was heißt Collect? Das is Ressourcenzeig. Hey, ihr habt was von meiner Rüstung. Das repariere ich euch einwandfrei. Da müssen ma eigentlich aa net hin. Da haben ma noch mal so a Tor. Ah, da haben ma eine von dene Runen. Jetzt is die Frage. Ja, rechts hinten hab ich gesehen, dass das Runending ist erloschen. Oder hab ich schon richtig gesehen? Ja. So, da können ma nimmer fort, außer mit dem Boot umfahren. Trotz seiner Taten. Nehmen ma trotzdem nochmal an. Jetzt können ma nämlich die Ketten da aufgehen. Ich weiß. Ich habe auch einen Sohn großgezogen. Es mag schwer zu glauben sein, aber er war Atreus in diesem Alter sehr ähnlich. Ja, ja, ich beende Ihr Leiden. Er verehrte seinen Vater, wollte seinen Erwartungen gerecht werden. Und er war ständig frustriert, dass er, egal was er tat, nie Anerkennung. Damit sie unter den Rock einschauen, damit nix passiert. Er hat sich mir oft anvertraut. Bin ich gespannt, ob's da oben dann links rum zum Tor geht. Ja, genau. Das war der Plan. Da haben ma das Ding wieder. Da müssen ma irgendeinen Buchstaben einritzen. Die Frage is, welchen? Na, wenn er Sindri dafür hat, braucht er mich wohl nicht mehr in seinem Leben, was? In meiner Welt is es a C und kein X. Das war Sarkasmus. Megin. Melon. Sprich Freund und tritt ein. Jetzt sollten wir an den Hochzeitsort gelangen. Und schon gelangen wir zum Hochzeitsort. Aber vorher nehmen ma den Scheiß noch mit, wenn ma schon daneben stehen. Oh, geschmiedetes Eisen. Da is ja ziemlich viel Zeig drin, muss ma ganz ehrlich sagen. So, dann wieder runter. Geht das auch ein wenig schneller? Tatsache. Schön. Mach die Kiste auf. Scheiße, was für a Kiste? Was für Kisten? Mackie? Mackie? Was sprechen Sie, meine Damen und Herren? Was sprechen Sie? Mehr Siegel aufeinander, übereinander, so hast du einen kürzeren Abstand mit den Klingen. Jein, ich muss mit den Klingen ja in die Wand hinein, damit ich das Feuer übertragen kann, damit's diese Siegel zerreißt. Der Gustl, Vollbier Squad Babystrampler. Schlechte Nachricht ist, also bis jetzt ist es nur mittelmäßig, aber ich fürchte, sie wird schlecht ausgehen. Vollbier Squad Babystrampler sind. Was ist los, Mimir? Ach, gar nichts. Nur, wünschst du dir nicht manchmal, du könntest einfach Da ist eine fette Kiste. zurückgehen? Hol ich mir offscreen. Deine Vergangenheit neu schreiben? Babystrampler. Andere Entscheidungen treffen? Sie labern halt jetzt wieder gleich. Je näher wir kommen, desto enger wird es in meiner Brust. Willst du bestimmt weitermachen? Sich der Vergangenheit zu stellen, hat seinen Preis. Ich muss es tun. Ich habe schon zu lange mit Ja, wenn die immer labern, was soll ich denn machen? Falls Sie es glauben können. Ach so, Kiste mit Runen. Ja, ja, die mach ich schon. Wir waren einmal glücklich. Eine Zeit lang glaubte ich törichterweise, Aber wahrscheinlich eher offscreen. dass der Frieden andauert. Vielleicht. Ich möchte jetzt die Quest einmal. Oh, da haben wir wieder die Werwolf-Dive-In. So, kurz zum Babystrampler, weil die Alte ihr Maul nicht halten kann. Babystrampler mit dem Vollbier-Squad-Logo gibt es nicht, weil Vollbier-Squad impliziert so ein bissel Alkohol, Trinken, bla bla bla. Auch wenn nur Vollbier-Squad draufsteht. Darum sind die Kinder und Babystrampler gesperrt. Ich hab meiner Ansprechpartnerin hab ich das geschrieben. Sie hat gesagt, oh, oh, sie kann's probieren, aber es schaut wahrscheinlich schlecht aus. Sie gibt mir Bescheid. Falls sie mich nicht vergisst, geb ich dir Bescheid. Aber bis dahin gibt's leider Gottes keine Vollbier-Squad-Strampler mehr. Ich weiß nicht, seit wann's. Ich habe trotzdem versagt. Gegner hinter dir, Kratos! Weißt du was, ich tu dich so weg, weil's mir am Sack gehst, du Mistviech! Achtung, hier hinten! Bruder, Darf ich amal wieder irgendwas tun? Rechte Seite! Hinter dir! Alter, wie sich er aufzieht, dabei geht die Welt unter. Das war jetzt kein schöner Kampf. Oh, angestellt wie der letzte Vollidiot. Aber Hauptsache, von Nook gibt's eine Babyflasche mit Augustiner-Logo. Ja, das ist wieder was anderes. Die haben halt da einfach so gewisse Richtlinien, das ist bei denen natürlich generell ein wenig was anderes. Weil im Prinzip ist ja irgendwie seltsam, dass es ein Baby-Logo gibt. Also ein Babystrampler mit dem Kacknoob-Logo. Ist irgendwie auch so, weißt eh. Ist irgendwie auch seltsam. Das ist nicht gesperrt. Aber die haben halt allgemein so ihre Regeln. Da war was drin. Weil da Gott und die Welt ihre Motive aufladen kann, nicht bloß ich. Und deswegen haben halt die diese strengen Regeln. Irgendwo kann ich's schon nachvollziehen, so ist's nicht. Es sind eigentlich Werbeartikel, ich find das so behindert, dass dann sowas gesperrt wird. Ja, weil's, mei, kann man die anzeigen, wenn man Kindersachen mit Alkoholverherrlichung verkauft? Ich glaube schon. Da haben wir halt wieder in Deutschland einen Stecker so weit im Arsch, dass alles jetzt spät ist. Mei, es ist, was es ist. So, wie kommen wir jetzt wieder auf? Ich seh keine Möglichkeit, da irgendwo auf zum kommen. Hallo? Wo? Wo? Nach oben wo? So, mit Karten her. Wo müssen wir hin? Ist das unsere aktuelle Quest? Ja. Haben wir wieder am falschen Ding gelandet, oder wie sag ich das? Aber Babys sind doch Kacknoobs, die kennen ja noch gar nichts. Ja, stimmt ja, stimmt. Herr Lambeck, merci dir! Es ist grad so gemütlich. Der Holzofenbräm, das fünfte Gustl schmeckt, bis 12 war et schon recht, dass du sagst. 12 wird's heut nicht, glaub ich. Außer ich brauch jetzt ewig für die Quest. Ich möcht nämlich heut auch noch was anderes tun. Kann ich da jetzt allerdings nicht drüber schmatzen. So, ist das hier? Wir fahren mal weiter weg von unserer Quest, anstatt weiter hin. Sag mal, hast du je daran gedacht, mit deinen Klingen Fleisch zu grillen? Nein, das Fleisch würde verderben. Oh, wegen der Magie der Klingen? Dem Blut. Brok ist der Geilste. Ja. Vergiss es einfach. Da sind wir jetzt einmal im Kreis gefahren, ja? Sag ich das richtig? Herzlichen Glückwunsch. Das heißt, es sind da mehrere solche Ständer mit diesen Runen da umeinander. Sag ich das richtig? Warst schon richtig, muss klettern. Hab ich nicht gesehen, ich bin ein Blinder. Erinnerst du dich gar nicht mehr daran, was Hrimthur, der Sohn des Steinmetzen, dir nach dem Bau der Mauer von Asgard sagte? Hab ich nicht gesehen. Müssen wir nochmal zurückdüdeln. Das ist wieder verschenkte Zeit, ist das wieder. Verschenkte Zeit! Wobei ich wünschte, das wäre seine schlimmste eheliche Angewohnheit gewesen. Welche Wette? Kratos, schneller paddeln. Hab ich doch erzählt, Bruder. Und jetzt kann sie ihre Version erzählen. Da gibt's nicht viel zu erzählen. Zunächst wusste ich nichts davon. Odin rechnete nicht damit, die Wette zu verlieren. Ah, aber jetzt genug davon. Oh, möcht der Birger heut noch einwürsteln. Schön wär's, ja. So, wo kann ich jetzt da kraxeln? Ich hab nix zum Kraxeln gesehen. Aber wenn, dann schaut's mich da an zum Kraxeln, oder? Wieso sehen ich, ach, weil's rot ist und nicht weiß. Ah, Birger, voll. Weißt du, warum ich in jener Nacht gegangen bin? Müsst einfach brüllen, am Freitag sind immer Überstunden durchgesagt. Immer. Da bin ich aber auch immer zu meiner eigenen Belustigung öfter da wie zu einer. Das ist, müsste eigentlich allen Anwesenden mittlerweile eh aber auch klar sein. So, das ist wirklich bloß gemacht worden, damit's mich da nervt, gell? Zerstörte den Raum. Danach So, was haben wir da? Haben wir da was Schönes? Ja, der Dampfi schreibt, nochmal Aufruf, Like nicht vergessen. Absolut korrekt. So, die Frage ist, kann man jetzt da, da hinten schaut's nach Kraxeln nochmal aus, hä? Na, da schaut's auch nochmal nach Kraxeln aus, schau hin. Da war der Rodikantenmaler da, aber den hätt ich vielleicht ein wenig greller rot machen können, weil so hab ich's einfach nicht gesehen. Sag ich Ihnen, wie's ist. Hopp, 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 hopp. Oh, nur noch 30 Meter bis zum Ziel. Da is nochmal so e Kisten. Pass mal Obacht. Oh, da hinten is e Kiste. Alles voller Kisten. Alles voller Kisten. So. Die Dinger da muss ma anzünden, hat's geheißen, gell? Geht das einfach mit die Chaos-Dinger? Geht's net. Das heißt, ich mach jetzt da so. So. Und dann kann ich da ja reinzwirbeln. Aha. Solang das net in Time gehen muss, is mir eigentlich alles wurscht. Da kraxelt ma jetzt noch net auf, jetzt suchen ma erst noch die anderen Runen. Da hinten is noch e Rune. Da schwingen ma uns gleich einmal um, damit nix passiert. Ja, hab schon erkannt, tu dich net runter. Na, so gut erkannt hab ich's noch net. Jetzt muss ich mal schnell was probieren. Wenn ma drei Stück auf e Stell schießt, werden sie ja größer. Kann ich da dann nochmal drei hinschießen, oder wie? Ja, dass das geht, hab ich net gewusst. Ich mein, ich kann nur maximal drei von dene Siegel schießen. Dabei zählt das Aufblasen net bloß als eins. Ja, easy, Alter. Ja, easy! So, wo is jetzt das dritte Scheißding? Das dritte Scheißding! Du mit, mein Gott. Da is drin gewesen. Da war drin gewesen. So, wo is das dritte Scheiß? Ah, ja. Haben wir die schon. Das macht natürlich das Leben um einiges einfacher, wenn wir das so machen können. Das ist, glaub ich, das, was Jesse vorher versucht hat zu erklären. Siegelpfeile an der Stelle in Hex. Ja. Hat das jetzt nicht gelangt? Siegelpfeile bringen hier nichts. Man kann's nicht ins Wasser einschießen, sehe ich das richtig? Aber die überschneiden sich doch da. Ich muss nochmal. Brennt jetzt das Ding oder net? Scheint mir nicht zu brennen. So. Siegelpfeile bringen hier nichts. Aha! Hammer schon! Schau hier. Was kriegen wir? Maximale Rage erhöht! Ah ja, ich erinnere mich. Hat vorher auch grad jemand geschrieben, dass wenn man diese Runenkisten da macht, dass man dann den Rage-Balken dauerhaft erhöht. Und Rage ist mir eigentlich gar nicht so wichtig, wobei mit dem aktuellen Funa. Du musst übrigens nicht unbedingt in die Mitte von die Siegel schießen. Also funktioniert das auch, wenn die roten Dinger nicht angezeigt werden, wenn ich drauf ziel? Aber jetzt war Freyas fehlender Frieden. Unglaublich, dass ich zurück bin. Oh, da klingt's nach einer großen Schlägerei. Oh, das stinkt nach. Natürlich. Herrscher. Natürlich. Sollen wir jetzt mal was probieren? Das ist ein Seelenfresser! Der gehört hier nicht her! Wir müssen ihn loswerden! Oh nein, nicht der Dicke schon wieder! Nein, nein, nein! Ah! Wisst ihr, was ist da? Ah, was ist da? Wieso bin ich da? Er kann explodieren! Vorsicht! Ja, Alter, was machen denn die Damage? Bist du besoffen oder was? Das zählt übrigens nicht als tot, wir haben noch nie gestorben. Komm, mach auf, mach auf. Mach, was? Wo ist das Ding rausgefallen? Lauf. Okay, ich krieg so so viel Schaden, das ist unmachbar. Schütz dich selbst! Ich komm nicht weg. Oh, das ist fucking close, Alter. Oh shit, ich darf mich nicht einmal da treffen lassen. Links von dir! Ach, weißt du, jetzt reißt. Okay, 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 chill. Okay, das funktioniert nicht so ganz. Nicht. Komm, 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 tu irgendwas. Das war beschissen knapp! Heilige Scheiße, war das knapp! Dieser Ort. Er war einmal heilig. Du sollst nicht umeinander labern mit heilig, sondern du sollst die Dinger da eingfrieren. Das hätt man wahrscheinlich auch mal machen können. Was hat man jetzt da am Anfang so viel Damage gemacht? Tu mich jetzt da hinschießen. Komm. Dann machen wir das so. Dann ist das dauerhaft eingefroren und dann können wir den Scheiß da mal ein. Okay. Huh! Das war knapp. Wenn das kein Like nicht wert ist, dann weiß ich es auch nicht. Hab ich heut noch gar nicht gesagt. Hab ich das heut schon mal gesagt? Ich weiß es nicht. Ist mir auch wurscht. So, dauerhaft. Ach so, man kann nur eine dauerhaft eingfrieren, oder was? Okay. Ja, ist ja wurscht. Gibt's da dahinter was, ist die Frage. Oh, da gibt's ein Wissensding, das schalten wir auch noch frei, wenn wir schon da sind. Wenn wir schon da sind! Müsst ihr einfach brrren. So einfach war's jetzt nicht, muss ich ganz ehrlich sagen. Ah nein, da ist wieder irgendwas. Was ist da wieder? Kratos-EP. Die Zehen des Riesen? Schatzkarte begonnen? Was? Kenn ich mich bald gar nicht mehr aus vor lauter blaue Dinger da oben. Da ist irgendwas feuerrot. Ja, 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 ja. Wo geht denn der komische... Das ist halt so beschissen nervig, Alter. Wo geht denn die scheiß Wurzel hin? Geht die da um, oder wo? Was ist denn da oben alles? Komm ich da überhaupt hin an das Ding? Warte mal, da haben wir was. Okay. Mein Gott, verreck ich jetzt an der kleinen Pflanzen da, wenn ich's drauf ankommen lass, oder wie seh ich das? Bei Ziele kannst du die Schatzkarte anschauen. Was, bei Ziele? Schatzkarten. Ach, okay. Das muss man quasi optisch erkennen, was da so gibt. Da hab ich ja da schon irgendwas übersehen. Nice to know, nice to know, nice to know. Also pass Obacht, wie machen wir das jetzt? Gehen wir jetzt einfach weiter weg. Dass diese behinderte Dreckspflanzen da nicht triggert wird. Machen wir ganz einfach. Wieso hat's jetzt das erste Ding da hinten wieder zerrissen? Ich möchte so vieles an diesem Tag ändern. Weg mit dem Pflanzensepp! Du schleichst dich auch davon! Ab! Über dir, Kratos! Ach, komm, wo? Da Leben gelegen. Da ist irgendwo ein Leben gelegen. Irgendwo da ist ein Leben gelegen. Schieß mir das Ding runter. Die Pflanzenscheiße da. Verbrennen könnte vielversprechender sein. Haben wir schon mal gehabt, gell? Da han die Mistviecher jetzt alle mal hin. Herzlichen Glückwunsch. Sei das geworden. Ja, wirklich gefährlich wenig Leben. Nehmen wir schnell mit da. Ich weiß zwar immer noch nicht, was das bringt. Also das ist halt gefühlt total sinnlos. Aber gut. So, wo geht's jetzt da rein? Da Lehm drin? Nö. Quecksilber, da geht's weiter. Ich lass mich nicht nochmal von dem. Leg los! Wir haben es beschissen genau beieinander, aber... Das Wappen der Healy-Familie. Das Wappen der Healy-Familie. Eine der ersten Familien, die vom Krieg zerrissen wurden. So, kann mal einer Lehm droppen, das wär mal eine geschmeidige Geschicht. Halt fetz langsam, für immer und für alles. Was ist das für ein scheiß Riesengebiet da? Oh, da liegt Lehm. Bitte jetzt nicht nur sofort wieder nochmal neie Viecher. Es ist auf dem Sockel! Scheiße. Bei der Galerie! Zuerst müssen diese Kreaturen weg. Über dir, Kratos! Wo ist denn? Bronzestufe abgeschlossen. Töten Sie Wiedergängerinnen. Okay. Kruzifix, da geht's zu wie im Affenstall, du. Was, sieh mal da, geh jetzt du her da hin, du sollst das Ding aufmachen! Kruzifix, was tut's denn jetzt wieder? Dir gehört. Ein Symbol der Hingabe. Was denn? Ein Ring für den Oberschenkel oder was ist denn? Ja, herzlichen Glückwunsch. Kannst du jetzt bitte da hinten das Ding verzaubern, damit ich's einhauen kann? Nach der Zeremonie ließ er jede Woche ein neues anfertigen. Jedes schöner als das letzte. Wunderschön. Er hörte auf, als ich mich weigerte, ihm die alte Magie zu lehren. Mein Volk hat mir auch Geschenke geschickt, damit ich mein Zuhause nicht vergesse. Brauchen wir erst eins von drei. Aber nach der Geburt meines Sohnes hörten auch sie auf. Kannst du jetzt bitte die Schnauze halten und endlich das Ding da hinten verzaubern? Ich werd narrisch. Ich werd total narrisch. Was ist eigentlich da? Was ist das? Ah, okay, hab ich's gefunden. Was auch immer ich da gefunden hab, aber da ist eine ultra krasse Kiste. Da ist eine ultra krasse Kiste, das ist alles, was ich weiß. So, Freya, kannst du jetzt da auf das Ding drauf schießen? Dankeschön. Fucking finally. So, dann haben wir da den Krampf. So, dann haben wir da den Krampf. Hoppala. Machen wir so. Es ist wirklich eine beschissen lästige Scheißmechanik. Ich sag's, wie es ist, die ist wirklich nicht schön. Die ist wirklich nicht schön. So, kommt sie da auch wieder auf, wenn ich da jetzt runtergeh? Da waren wir ja schon. Ich probier's. Ja. Kette, passt schon. Hack zu vom Schlitz! Das ist ein gut Schlitz. Da müssen wir was zeichnen. Wenn ich verkehrt rum, eins. Ich kann das von hier nicht lesen. Gehen wir zurück, dann sehe ich mehr. Gehen wir zurück, dann sehe ich mehr. So, wie kommt man jetzt aber unten in diese Kisten rein? Das ist die. Da möcht ich eini. Wo, das muss ja da irgendwo hinten rundum sei. Oder wenn mer jetzt da unten die Bruck irgendwie oberlassen kennen. Ich dachte, es bringt mir Frieden, es zu zerbrechen. Aber ich fühle nichts. Vielleicht liegt das. Sonst geht's dir schon noch gut, du Trottel! Vielleicht hast du recht. Spektakulär! Das ist ja wie ein Vollschlag aus, Meister. Paul Card, zu später Stunde habe ich die Ehre zurück. Was haben wir da jetzt gefunden? Tobsucht der Furie, ein kräftiger Klingenhagel, der mit einem mächtigen Kreuzhieb endet. Leichter Runenangriff. Ja, für die Chaosklingen. Gschissen auf die Chaosklingen! Nimm ich eh fast net her. Da muss ich mich vielleicht offstream einmal ein bissel dran gewohnen, dass ich mit denen öfter spiel. Weil als Hacke, glaub ich, haben wir mich nicht was geskillt, dass ich unterm... Ach so, ich muss da oben bleiben zum Aufladen unterm Sprinten. Jetzt mal ausprobiert, aber egal. So, jetzt sind die schon wieder da, oder was? Was ist denn jetzt? Schöne Bescherung. Jesus Christ. Was genau ist denn jetzt passiert? Nibelungen-Set! Merci für den Fünfer. Der Birger, wollt schnell fragen, ob enker Podcast irgendwann weitergeht. Nö. Gruß aus dem Landkreis Straubing-Bogen. Voraussichtlich, also bis jetzt gibt's keinen Plan, den weiterzuführen. Meinerseits. Merci dir. Kuss auf die Nuss. Und schöner Gruß nach Straubing. Der Nebel, ist das der Nebel? Okay. Pfeilwechsel! Schauen wir mal, was das kann. Nee, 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 Nebel. Weiter! Jetzt wieder aus dem Nebel raus, Mann. Freilich kannst Cithrin einfach umeinander tanzen. Also, oh Gott, Alter, das nervt anders. Das nervt wirklich anders. Oh, jetzt, mein Gott, mal umschalten. Geh einfach außer, ja, machen wir's so. Komm. Erst mal einen Unterkiefer in die Unterhosen eingesteckt. Weil warum nicht? Wird schon passen so. Das Wort ist unvollständig. Da fehlt ein Teil. Was ist da wieder unverständig? Unvollständig, Entschuldigung. Wo geht's denn weiter dann? Da fehlt ein Teil. Andere Seiten vielleicht, hä? Was ist da los? Die Tür ist zu. Wenn ich mich recht erinnere, müssen wir beide Fackeln anzünden, um sie zu öffnen. Hey, Fackeln, die da, oder was? Das ist ein mystisches Feuer. Die Flammen sind kurzlebig. Hoppala. Ja, was? Mein Gott, was? Ich verstehe. Ich glaube, wir müssen beide Fackeln gleichzeitig anzünden. Boah, leck, ist das eine nervige Scheiße, Alter. Vor allem, weil außerhalb vom Kampf die Pfeile aa jedes Mal dauern, bis man's wieder aufladen kann. Geschafft. Is bis jetzt einfach die schlechteste Mechanik im Game. Sag das, was is. Macht überhaupt keinen Spaß. Du, ich druck auf Blocken, merkst das? Wo kriegt denn der keinen Schaden, ey? Was is denn mit dem schon wieder? Was is denn mit dem schon wieder? Was is denn mit dem? Wieso kriegt der keinen Damage? Hängt der schon wieder an irgendeinem komischen Kackviech dran? Weißt du was, ich geh dabei looten. Kann er nicht. Was is denn mit dem? Von was wird er denn bufft? Ich seh da schon oben den Strahl, aber. Bist du Depp. Alter! Hinter dir, Bruder! Solange der Nykur lebt, bringt das hier nichts. Finden wir ihn! Wie soll ich denn da hinkommen? Was is denn das wieder für ein Scheiß? Hinter dir! Was tu ich denn mit dem? Mei. Ach komm, Alter. Nerviger wird's halt nimmer! Warum haben wir die Scheiße da noch machen müssen? Verpiss dich jetzt, du Trottel! Ja, der bringt mich jetzt um, weil ich da steh wie ein Vollidiot! Wir kommen jetzt da oben durch. Du wirst mir nicht verzählen, dass ich jetzt da die Scheiße raufschießen muss. Was nutzt dir ein Schild, wenn du ihn nicht einsetzt? Hoppala. Linke Seite, Achtung! Ja, ja, komm. Jetzt hab ich dann sowieso gleich keinen Bock mehr. Da hinten den Busch wegbrennen und weiterrennen. Also den da hinten. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Ja, merk ich, dass ich eigentlich keinen Bock mehr hab. So, ja, wie es is. Jetzt ist Ruhe. Schluss mit den Trotteln! Das ist der letzte. So, Leben. Gib Leben. Du hast jetzt auch nicht gewusst, du hast mit meiner Hilfe meinen ganzen Lebensbalken gekostet. Du Arschloch! Is er jetzt hier dahinter? Ich sehe den Kelch. Herrgott selig. Das nehmen wir nochmal schnell mit. Warum kann's jetzt wieder nicht schießen? Ja, ich merk schon, meine Geduldslunte wird brachial kürzer. Jetzt nach der Mission müssen wir aufhören, weil ich eigentlich nimmer mag. Was Interessantes? Das is nix. Das is nix. So, bist fertig. Muss ich mir da den Xor wieder anhören. Ja, mach weg, komm. Psst, ja, ja, Symbol der Versöhnung, bla, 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 bla. Das war arschknapp, das ist absolut richtig. Aber unseres. Ja, bist fertig. Gute Frau, komm. Die Ressourcen da, die nehmen wir natürlich schon mit. Ich habe ihm in dieser Nacht gesagt, dass ich eine Entschuldigung. Laber mich nicht voll, es ist mir scheißegal. Zumindest jetzt gerade im Moment. Und da herum haben wir, glaub ich, noch einen gehabt. Ja, machen wir so. Nehmen wir mit. Da haben wir, das brauchen wir nicht. So, wo geht's weiter? Kannst du da die Bumsbude aufmachen da, oder wie, wo, was? Schlagablage rein, was machst du? Hopp, hopp. Warum machst du keinen Feierabend für heute? Weil ich die Quest noch schnell fertig spielen mag. Die mag ich zumindest, wenn wir im Stream schon damit anfangen, dann machen wir die da auch noch fertig. Aber dann ist Schluss für heute. Ich mag jetzt da nicht mittendrin aufhören und dann kann ich wieder nicht wirklich weiterspielen. Jetzt haben wir zwei Trümmer von drei. Soll halt nicht mehr allzu lang dauern. Kriegen wir schon. Das Wort ist vollständig, aber ich kann es von hier nicht lesen. Ach was. Gehen wir wieder runter. Hatten wir schon mal. Nicht einmal geheißen. Hat's nicht einmal geheißen, gibt's da kein Backtracking? Gibt's jetzt da keinen Pfad zurück, wo ich schneller heimkomm, wie dass ich jetzt da wieder außen rundum laufen muss? Serious? Interesting. Ich weiß schon, da war was kennt. Nein. Der Schmerz wächst nur. Pathfinder, gutes Spiel. Werde ich ihn denn jemals los? Sehr gutes Spiel. Was muss ich denn noch tun? Rote Kiste, hätte man vergessen sonst. Deswegen gibt's ja kein Backtracking-Dings nicht nach unten. Zwergenstahl. Was ist denn das wieder? Es ist eine Anklage meines Volkes während meiner Hochzeit. Hoppala. Ja, total, frisst halt Zeit ohne Ende, das ist absolut richtig. Wenn dir das Spiel gefällt, dann schau dir mal. Scheiße, jetzt fällt's mir natürlich wieder nimmer ein, wie es heißt. Gibt's auch zwei Teile. Von Pathfinder gibt's auch zwei Teile, einmal Kingmaker und das normale. Siehst du? Da ist auf alle Fälle was. Flyuga. Flyuga. Warum ängstigt mich nach all den Kämpfen, die ich ausgetragen habe, was auf der anderen Seite dieser Tür ist? Pillars of Eternity 1 und 2. Viel Spaß damit. Bis Nerven! Haben wir jetzt da nochmal! Kruzifix! Ja, genau. Absolut richtig. Merci dir. Neue Wissensschriftrolle, was haben wir da? Ach, das ist wieder so ein Spiegelding. Was muss ich da gleich wieder tun? Eigentlich nix außer einidreschen, oder? Nö. Und aufgemacht den Bums. Oh, jetzt haben wir was gefunden. Meine letzte Verbindung zu Asgard. Oh. Wir haben das Schwert gemeinsam in den Pfeiler gestoßen. Kriegt ein neues Schwert, möchtest du sagen? Dann. Das Schwert wurde für die Zeremonie geschmiedet. Ein Symbol unseres Bundes. Molnar. Jetzt sind wir aber dann verdammt nah an Melon dran, gell? Molnar. Der Stein weigert sich loszulassen. Molnar! Die tiefsten Wunden formen die stärksten Bünde. Der Bastard sagte das in seinem Gelübde. Ich hasse es, wenn er recht hat. Asgard gehört ein Teil von mir, der nie weggeht. Das Band zu meinem Sohn. Zu den Walküren. Diese Welt gehört nicht allein Odin. Sie gehört mir ebenso. Wer hat einen 4000 km/h Aff hinten weglaufen sehen? Ich. Der Schmerz gehört nur ihm. Ich werde nicht länger daran festhalten. Das Schwert trägt nicht länger unser Vermächtnis. Doch wird es nun das meinige. Eine viel passendere Verwendung. War's das jetzt, oder was? Oh, das sin zwo Schwerter. Oder is das a Grafikfehler? Das weiß ma nicht. Verzeihung, das weiß ma nicht so genau. Neue Schwertauswahl freigeschaltet. Passen Sie Freyas Ausrüstung im Waffenmenü an. Da, wie is es gange? Da, da, da. Was hammer da? Jetzt pass auf. Nahkampfangriffe schlagen mit Wucht zu und fügen Gegnern Betäubung zu. Nahkampfangriffe schlagen mit Schnelligkeit zu und fügen Gegnern Bifrost-Schaden zu. Oh, das is immer, ja, das nemme ma. Bifrost-Schaden hört sich immer besser an. Was hammer da? Eine Tracht, die für den Tag genäht wurde, an den Orljagen. Königliche Wannentracht, Freyas Rüstung. Hammer da, jetzt wart mal, hammer mehrere für sie freigeschaltet, oder was? Oh, jetzt aber. Die soll's haben. Die soll's haben. So. Fress ma nochmal, hoppala, fress ma nochmal schnell das Ding da ein. Hammer die Quest jetzt sozusagen, hammer die jetzt fertig, oder gehört noch irgendwas gemacht da? Hoppala, das nemme ma auch noch mit. Gut, dass du die Runen erlernt hast. Gut, dass du die Runen erlernt hast. Ich schätze, jetzt geht es zum nächsten Kampf. Ja. Heute hast du einen wichtigen gewonnen. War's das jetzt, oder gibt's da noch mehr? Oh. Okay. Ja, Alter, chill! Meine Eltern. Oh, das wird ein Topf. Das wird jetzt so schnell zum Schluss ein Topf, hä? Ich hab doch blockt. Hinter dir! Genau, deswegen mag ich die Executes so gern. Kurz einmal schnaufen, Kiefer ausreißen und dann wieder in die Fresse ballern. So, wo bist denn? Mistviech, Geschissens. Tu mir, da war doch ein kleiner Stor. Jawohl, jetzt kann's wieder weitergehen. Wenn ich darf? Seit wann fragst du denn bitte um Erlaubnis? Es ist nur, ich verdanke dir mein Leben. War wieder eine haarscharfe Geschichte noch schnell zum Schluss. Ich habe dir Schmerzen bereitet. So, überlegt euch einmal lieber, was spielen wir nächste Woche als zweites Spiel. Ich wollte diesen Krieg auch beenden. Da kriegt man regelrecht Doom-Vibes, wenn der Kratos die Viecher so massakriert. Schon ein bissel. Stimmt, das ist die Melee-Version von Doom. Das ist gar nicht mal so weit hergeholt, find ich. So, wir kommen jetzt da schnell runter. Auch wenn du ein unausstehlicher Ja, wenn man, hoppala. Ich fürchte, ich werde nie lernen, damit aufzuhören, Majestät. Kommen wir da irgendwie schneller runter als... Ja, passt schon. Und ein Lebenssteinchen. Kommt auch grad recht. Balatro ist eine gute Idee. Balatro ist eine gute Idee. Das dun ma am Mittwoch. Das dun ma am Mittwoch, Kinder! Haben wir's geschafft. Das ist eine richtig gute Idee. Das ist wirklich aus dem, Herr Burning Crusade, das ist aus dem, wir haben eh erst am Mittwoch drüber geredet, dass mich das interessieren tät. Richtig gute Idee. Montag Indie, Mittwoch Balatro, Balatro oder wie es auch immer heißt. Werden wir uns anschauen. Können wir nicht in Indie durchsuchten, Birger? Das Spiel ist so gut. Wir spielen mal Indiana Jones fertig. Auf alle Fälle. So, was wir mir da jetzt einmal tun, ist speichern. Manuell speichern, bestätigen, wie viel Playtime haben wir bis jetzt? 12 Stunden. Ich glaub, davon ist 1 Stunde oder vielleicht 1,5 Stunden Playtime von mir offstream. Ungefähr. Und da geht's nur um Nebenquests. Ich werd mit Sicherheit offstream weiterspielen, vor allem kurz bevor wir nochmal das nächste Mal streamen, wahrscheinlich heute in 2 Wochen, werden wir mit God of War weiterspielen. An alle, die sich nach dem Gameplay immer gleich schleichen, Kuss auf die Nuss, Like nicht vergessen und weißt du, was ist. Der Beste ist immer, weißt du, was ist. Halt, stopp, jetzt muss ich noch schnell das Spiel zumachen. Hab jetzt da schon gespeichert? Wir haben in Vanaheim, ja, passt schon. So, hier einmal zurück, jawohl. 1 plus 1. Indy war auch sehr gut. Also nächste Woch schaut ganz simpel aus. Mir spielen am Montag, spielen mir Indiana Jones. Das is einfach momentan der Triple-A-Titel für mich. Ich sag das, wie's is. Das macht einfach nur Laune. Ich hab nicht damit gerechnet, dass das Spiel so gut is. Außerdem dad ich gern, wenn solche Spiele zur Verfügung stehen, die net 50 Stunden dauern, und da is jetzt God of War eine Ausnahme, dass man das, ich versuche es fertig zu spielen, außer das zieht sich nochmal 30 Stunden, dann wird's halt wirklich happig, weil dann sitzt man bis September da. Das is einfach, bei meinen Streamzeiten is es einfach nicht möglich, aber ich gebe mein Bestes. Werden wir das immer so machen, dass ich vielleicht mal wieder ein bissel kontinuierlicher, nicht in der Woch drei neue Spiele anfang. Und nächste Woch dann noch einmal spiel und dann die Spiele wieder liegen lass nach 4 Stunden Playtime. Das is einfach ein Kas irgendwie. Dafür spielen wir solche Spiele auch, wir hören nicht um 10 auf. Gut, das haben wir irgendwie nie da, aber wir haben meistens um 10 zum Spielen aufgehört. Dann haben wir uns noch hergehockt und geschmatzt und auf einmal war's 11. In der Zeit hätte man auch noch mindestens eine Dreiviertelstunde lang spielen können. Und dann wird man in der Lage, solche Spiele zum Fertigkriegen. Vor allem Indiana Jones, das jetzt nicht 50 Stunden dauert, sondern ich glaub, laut How Long to Beat 12. Das is auf alle Fälle machbar dann in fünf Streams, wenn wir 2,5 Stunden reinzocken. Schauen wir mal schnell. How Long to Beat. Das ist übrigens eine Seite, da kann man nachschauen, wie lang Spiele einfach dauern. Da Main Story 15 Stunden bei Indiana Jones. Das han im Schnitt sieben Streams. Bei meinen Streamzeiten, ja, Montag, Mittwoch immer und ab und zu im Winter zumindest jeden zweiten Freitag, manchmal öfter. Ich hab mich sehr genau dran gehalten seit der Sommerpause, dass wir wirklich alle 2 Wochen am Freitag streamen, teilweise sogar mehrere Freitage hintereinander. Wenn Spiele rauskommen, wie zum Beispiel Path of Exile 2, dann is mir das wurscht, dann, ob wir immer mal letzten Freitag sind, is mir wurscht, dann wird einfach eingeschaltet und fertig. Und bei Indiana Jones sind wir auch grob bei der Hälfte ungefähr. Und das nach drei Streams oder vier? Aber beim dritten oder beim vierten? Warte mal. Indiana Jones. Der vierte war's, haben wir diese Woche ja zweimal Indiana Jones gespielt. Das heißt, wir brauchen ungefähr noch drei bis vier Streams, wahrscheinlich eher vier. Und theoretisch, so wie wir das sonst immer gemacht haben, dass ich das eine Spiel jeden Montag, das andere Spiel jeden Mittwoch, dat wir jetzt noch einen Monat brauchen. Das heißt, Mitte Februar ist irgendwann Indiana Jones fertig. Das ist einfach nix. Seien wir uns ehrlich, nach spätestens 3 Wochen interessiert die meisten Leut bei euch das Spiel nimmer. Ein Minimum die Hälfte ist dann fort beim Zuschauen. Und natürlich interessiert's mich, ob da herin 200 Leut sitzen oder 1200 Leut sitzen. Natürlich interessiert mich das. Bei God of War ist ein bisschen eine Ausnahme. Das ist von Anfang an so angekündigt gewesen. Das begleitet uns durch den ganzen Winter hindurch. Da werden wir brauchen bis Februar, März, bis wir das irgendwann mal fertig kriegen. Schauen wir mal. Wollt ich auch fragen, vielleicht gehst zu Spiele an, Komma gleichzeitig, Herr Werner, ich weiß nicht, was du mir sagen möchtest. Dann bin ich jetzt auch fort, einen schönen Abend und gute Nacht an alle. Herr Darth Alien, merci für die Tipps und ebenfalls eine gute Nacht. Die Freier schreibt, was gibt's? Gibt's ein Pathfinder inklusive Addon für Bewertung, Birger? Bin, glaube ich, bei 15 %. Ich find's abartig gut. Ich wollt grad sagen, abartig gut. Ist so. Aber Pillars of Eternity hat mir besser gefallen. Hat irgendwie ein mehr Oldschool-Flair gehabt. Ist aber auch schon sehr lang her, wo ich das gespielt hab. Ich glaub, das eins ist von 2015. Das hab ich unmittelbar nach Witcher 3 gespielt und hab auch, was weiß ich, wie viele Stunden eingeschissen. Und mir geht's übrigens ähnlich wie dir. Ich muss Baldur's Gate 3 auch noch fertig spielen. Ich bin zwar, glaub ich, ganz, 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 ganz weit am Schluss und kurz vor Ende, aber ich weiß nicht, ich weiß nicht. Frag mich nicht, warum. Steffi haut sich in den Lurk, wir schmatzen jetzt eh nimmer viel. Ich wünsche eine gute Nacht, merci fürs Zuschauen. Durch den ganzen Fimbulwinter hindurch, durch den ganzen Fimbulwinter hindurch. Zu viele Spiele an, sorry. Ja, das stimmt. Entweder haben wir das eine Problem, wir haben ja keine großen, größeren Triple-A-Spiele, die eben 10 bis 15 Stunden dauern wie Indiana Jones. Entweder haben wir gar keine und müssen wir dann jede Woche ein anderes Indie-Game rauskramen, weil da haben auch viele, die haben kurz, ganz lustig. Nehmen wir mal zum Beispiel einen, fuck, wie heißt der? Supermarket Simulator, ja, das ist einmal super lustig, beim zweiten Mal ist es auch noch lustig, aber beim dritten Mal, dann hast du alles gesehen und dann brauchst du es nicht weiterspielen, das Spiel. Das ist einfach so, so find i, möcht i halt einfach meine Streams gestalten. Das machen ma jetzt seit über 5 Jahren und es funktioniert ganz gut. Im Übrigen machen ma das jetzt dann in einem Monat, wird die Streamerei, die regelmäßige, wird 6 Jahre alt. Utopisch. Utopisch. 24.02.25, Pledgemite Stream. Thema: Was haben's da wieder gewählt? Na, wir werden uns auf keinen Fall mit dem direkten Thema Politik befassen. Wenn mir im Pledgemite einmal irgendwas ausrutscht oder mal kurz was zum Besprechen ist, zum Beispiel Silvester, der Trottel, der die Raketen in das Kinderzimmer eingeschossen hat und dann sagt: „Ich hab nicht gewusst, wie Raketen funktioniert“, da kann ich mich kurz einmal drüber aufregen und sagen: „Du kompletter Vollidiot.“ Also du kompletter Vollidiot. Nur noch lächerlich. Aber über alles andere werden wir uns da nicht unterhalten, weil ganz ehrlich, mir zkriegen ma uns bloß. Wir werden uns nur zkriegen. Was anderes kommt dabei nicht raus. Ja, 50-50. Die eine Hälfte stimmt mir zu, was meine Gedanken sind. Die andere Hälfte. Und darum unterhalte ich mich nur ganz extrem selten über solche Geschichten. Selbstverständlich ist die Wahl, die ansteht, wichtig. Wir haben uns auch schon einmal drüber unterhalten, was meine Gedanken sind, wie das die nächsten Jahre weitergeht. Und wir haben ja richtig schön auf dem Weg dahin. Aber wirklich pfeilgrad auf dem Weg dahin. Tryplev nach Landau, ich hau mir jetzt wieder in TF2 rein. Das machen Sie, Herr Löwensepp. Ich wünsche Ihnen viel Spaß und ich schleich mir jetzt halt auch davon. Es ist eh schon wieder 11:45, um 11 wollt ich aufhören. Weißt du, was ist. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Ich hoffe, Sie hatten Freude. God of War ist nach wie vor ein grandios gut gemachtes Spiel. Heut haben wir endlich einmal wieder einen großen, großen Bosskampf gehabt. Ich hoff, da kommen noch, muss ich ganz ehrlich sagen, da könnte die, wie sagt man, die Frequenz höher sein. Die könnte wirklich höher sein. Aber ist so auch ganz okay. Bloß find ich, mit den Nebenquests und so weiter zieht es wirklich gnadenlos unnötig in die Länge. Sind wir mal fair. Sind wir mal fair, weil das Gameplay ändert sich nicht wirklich groß. Außer die Scheißmechanik mit Ira, die da jetzt dazugekommen ist, und die ist nicht schön, die ist nicht cool zum Spielen, die ist eigentlich nur nervig. Sind wir uns einfach mal ehrlich. Ich hoff, dass mir das nicht das Gnack bricht auf Dauer. Schauen wir mal. Gut, meine Damen und Herren, wir sehen uns nächste Woche, Montag Indiana Jones, nächsten Mittwoch Balatro. Ich weiß immer noch nicht, wie es heißt, aber bis dahin find ich's schon raus. Balatro, Bolatro, Balotro, ich weiß es nicht. Ist also ein Roguelike-Kartenspiel. Balatro heißt's. Das werden wir uns anschauen. Weil ich einfach wissen will, wie es ist. Schauen wir mal. Besser als 10-mal ist derselbe Trollboss. Ja gut, das ist wohl richtig. Meine Damen und Herren, ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Vielen Dank fürs Zuschauen, danke fürs Liken. Nicht vergessen, vielleicht eine neue Person da, smash mal den Abo-Button, weil, because why not? An alle Restlichen, checkt die Glocke und ein schönes Wochenende. Danke für die ganzen Donations, danke. Es ist ja schon wieder eskaliert, ich weiß nicht, was da los ist. Geibe für Sepp, merci für den Zwickel, merci, bist so super flauschig, mindestens 10,5 Birger. Ah, die Birger-Skala geht bloß bis 10. So nicht. Der Einzige, der die Birger-Skala ändert, bin ich. Und jetzt schaut's, dass es euch schleicht. Vielen Dank. Danke für die ganzen Resubs und alles und überhaupt. Danke an die Moderatoren, Triple F natürlich hingeschissen und wir sehen uns am Montag. Wer noch nicht im Discord ist, ab ins Discord. Ja, da kündige ich jeden Sonntag an, was wir spielen. Jeden Sonntag, wirklich jeden Sonntag auf die Nacht werden alle markiert und dann schreibe ich rein, das Thema, das Thema, warum und weshalb und was es sonst noch so gibt. Wer das noch nicht mitgekriegt hat. Und jetzt schleicht's euch. Ich wünsche euch was. Die Tröte benutze ich jetzt ganz leise, weil ich nicht weiß, ob Birgerin schon schlaft. Kann gut möglich sein. Hauen Sie sich hinein. Gute Nacht. Bis Montag. Okay. Habe. Schleicht's euch.